Sehr schade. So schnell geht's aa net. Das stimmt aa widder. Ich check's grad net, wie ma. Oh, der Kilian is aa live. Wo is denn der live? Ja, auf Instagram widder. Geh mal auf Instagram und schau das mal an, was er da macht. Das ist so lustig. Mit. Das is der Chrome, den brauch ich den da. Ich check's nimmer, wie ma e Live-Bild postet. Wo? Hä? Bei Fleischi und Maisi. Deines. Ah. Hier. Mehr auswählen. Mehr auswählen. Mehr auswählen. Mehr auswählen. Ah. Ah, das ist das Normale. Da wird ja ständig alles verändert auf Instagram. Da wird ja ständig alles verändert auf Instagram. Da wird ja ständig alles verändert auf Instagram. Was tust denn du? Ich will auf Fleischi und Maisi eigentlich in Story was rein. Ah, Story. Hä? Servus, CSP. Sollen ma noch Weihnachtsmusik in Titel schreiben oder was? Sollen ma jetzt das einmal e wenig rumschicken? Das is klar, dass ma das teilen muss. YouTube. YouTube. Du musst ja den Link in die Bio rein tun, weißt? Weil mir können noch net wischen. Das weiß aber auch jeder. Ja, aber Link in Bio, ich check das net, wie ma, das musst du machen. Was? Ich check das net, wie ma den Link reintut, dass ma draufklicken kann. Das hab ich noch nie geschafft. Hä? Du, lass ihn bloß in Bio einen Link einfügen. Hä? Das is aber einfach. Wie kann man da jetzt kopieren? Ja, geht das nimmer, oder was? Also ich hab jetzt schon mal geschafft, e Bild zu posten. Und dann gibt's ja noch das, dass man da auf Live geht. Ein Layout vielleicht. So, was geht da ab, Leute? Was geht da ab? Sind wir schon live? Sind wir schon live? Sind wir schon live? Dampft jetzt noch nicht. Dann haben wir's Kruscheln, ne? Das weiß aber wirklich jeder. Das weiß wirklich jeder. Das brauch ich eigentlich gar nicht da. Das is mir fast zu hell. Das is noch heller. So. Fleischi, wie weit bist du? Ich mach grad so für Insta krasse Werbung. Okay. Mir sin nimmer die Jüngsten. So, kannst du das so machen, dass man's teilen kann irgendwie? Ja. Die Story. Das war natürlich supi. Ja. Wir stehen ja kurz vorm Lockdown und wir machen uns jetzt warm sozusagen. Genau, jetzt geht's dann erst richtig los. Wir haben jetzt sau viel Vorbereitungszeit. Können wir natürlich auch irgendwas anschauen, gell? Aber Ein Metal-Konzert, ha? Oh, live. I like to play drum. Nein, das darf ich wieder nicht. Das ist klar. Was ist diese? Ja, Murat, hab die Ehre. Das andere Gleiche. Das ist diese andere Gleiche. Wir werden jetzt dann scribbeln, da kannst du mitspielen. Da kann man zeichnen und Sachen erraten. Da ist es. Muss natürlich schon auf am Handy geht das nicht. Da musst du schon auf einem, wie sagt man da? Laptop. Am besten Laptop oder. Halt mit Laptop und so geben. Was? Am Handy geht's auch, oder was? Ja. Handy ist schlecht, aber Tablet, der hat ja alles, der hat ja sowieso alles. Tablet geht's, ich kann's persönlich nicht gut zeichnen. Und der Fleisch ist voll gut, muss man auch sagen. Also, gut, der hat's auch gelernt. Der hat's auch gelernt. Wer aber noch viel geiler. Und ich trink Wasser, gell? Ich trink Wasser. Echt? Na, ich hab mir jetzt schon eine halbe aufgemacht. Nein, ich mag keine. Das Wochenende bin ich absolut sauber. Was wollen wir für Musik in unserer Instagram-Werbung? Weiß ich nicht. Leck mir den Damm, Schimmel am Pimmel, Fudersack. Bierle in der Sann, was ist denn das? Ja, tu einfach irgendwas rein. Das ist kein Dampf, Murat. Das ist kein Dampf. Das ist diese andere Real Talk. Also ich würd sagen, das ist kein Dampf. Das ist null. Ja. Lecker. Also ich würd sagen, jeder muss mitspielen. Ich kann ja schon mal einen Link rein tun. Jetzt passt's auf, Leute. Ich mach mal, ich kreier mal einen Link. Jetzt machen wir mal zwei Runden. German, Custom Words brauchen wir nicht. Und dann mach ich da den Link. Den hau ich da rein. Und jetzt klickt's da drauf, dann seid's dabei. Muss halt aufpassen. Ah, Start Game kann ich ja noch gar nicht machen, ne? Schmarrn. Na, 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 ich will auch jetzt. Nein, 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 Start Game darf ich nicht machen. Das ist der Link fürs Scribble-Spiel, kann jeder mitspielen, das ist total easy, es macht auch Spaß. Hahaha, Spaß. Aber was haben wir eigentlich für Mucke? Weihnachtsmusik ist ja schon ein Leim, ne? Ja, wir brauchen GEMA-freie Musik, das hilft uns nix. Search GEMA Free. Mach halt so ein GEMA Free. Machen wir türkische? Jazz, genau. Jazz. Was haben wir denn da? Jazz. Am Handy ist das nix. Ja, kannst du mal draufklicken. Ich weiß nicht, es soll gehen am Handy. Du hast ja das geilste Handy, eh. Das, wo ich jetzt dann einkrieg. Das weiß ja jeder. Also wir haben ja immer wieder Leute gehabt, die es auch am Handy gespielt haben. Es hat Leute gegeben, die haben am Handy gespielt, ja, das stimmt. Dann bestell dir gleich einen Laptop. Ah, ich brauche halt noch ein MacBook, falls das noch jemand stellen kann. Soll man einen Spendenlink machen? Oh, das wäre doch mal was. Wie heißt das? Crowdfunding für Fleischi. Crowdfundel. Crowdfundel. Ja, du hast doch ein Tablet da, oder? Oder ein Laptop? Ja, ja. Ich mein ja nicht die. Ach so. Aber jetzt ist der Michi da. Der Michi ist da. Oh. Seht ihr's, Leute? Einer ist schon da. Es gibt da ein neues Game, Pummelparty war geil, aber das kann ja wieder keiner von euch. Wie nö, wie nö. Ja, das müssen wir halt davor mal ausprobieren, meinst du? Oh, der Blumen ist auch da, wer immer das ist. Ja, dann spielst du wieder nicht mit. Wenn ich Frage mache, mag er nicht mitgehen. Scribble mag er nicht spielen. Da muss sich einiges ändern bei dir. Jetzt schreibt mir deine Schwester, ob ich grad bei dir bin. Die schaut wahrscheinlich zu. So, jetzt bin ich auch da. Wer ist diese? Michi. Der Michel, ja, habe die Ehre. Habe die Ehre, servus. Ja, scheiße, dass es nicht hingehauen hat mit unserem Ausflug, aber Corona. Ja, was hast du die? Corona ist kein Zuckerschlecken, sag ich. Die Hausmiss, die hat's nicht gegeben. Was ist denn das für Mucke? Ja, das ist, was du Spielst das du ab? Na. Ah, das is ja irgendein Schmarrn. Wart einmal, nochmal. Search. GEMA Free Jazz. Machen wir mal Stop. Und dann machen wir Play once. Das is wieder das. Ja, leck mich doch am Arsch. Kann man da löschen, ne? Delete. Delete. Geht nicht. Delete, oder? Mahlzeit, Servus, Fleischi von Futtersack TV. Grüß euch. Wir scribbeln. Also ich rauch noch eine, dann scribbeln wir. Geil. Dering. Der was? Der was auch mit? Der was kommt auch gleich, ja. Und die Kat? Natürlich kommt der Freund auch mit. Natürlich. Ich zwick mir eine halbe auf, Wildbräu halt. Ah, Riesenthema. Und geh natürlich jetzt noch eine rauchen. Jetzt is doch ein Witz, der spielt jetzt mal den Scheiß ab da. Ah, ich muss skippen. Soll ich das schnell übernehmen, oder was? Na, geh du mal rauchen. Ja, ja, ich hab doch alles dabei. Oh, das Büro dabei. Heutzutage geht das ja. Michi, wie läuft's bei dir? Gut, ja. Am 7. Dezember fange ich wieder an zu arbeiten. Echt, oder? Servus! Der Azi-Boy is da. Azi, spielst du auch mit? Ich hab Kriegst den Link. Da schaust her. Einfach draufklicken. Bist schon dabei, ja. Futtersack! Blue Man, wer is denn das? Weiß ich nicht. Jetzt pass auf, ich muss jetzt da Mucke da. Ich muss da alles löschen. Wie kann man alles löschen? Wo haben denn die Befehle gleich wieder? Ich weiß es nicht. Ich kenn mich auf Discord null aus. Ja, dann darfst du mal Gedanken machen, ne? Das weiß aber wirklich auch jeder. Ah, nein. Fleischi geht wieder raus. Ah, next. Jetzt warte mal. Play 2. Jetzt probieren wir das einmal. Hat nix gesehen. Das is auch Schmarrn. Ermittler is auch da. Servus, Ermittler. Also da is der Link, wer mitspielen will. Einfach draufklicken. Wenn man's nicht kann, das hat man gleich heraus. Also das is nicht schwierig. Ich kann's gar nicht mehr. Ja, ich hab's noch nie können. Ja, stimmt auch, ja. Was? Das darfst du auch nicht sagen. Ich bin auf Twitch auch live, gell? Also das muss man auch immer, darf man nie vergessen. Normal muss der Michi immer auf Twitch und auf. Nein, yes, Twitch. Ich mag Twitch nicht. Ah, Twitch is super. Ich möcht da nur auf Twitch streamen, ne? Ich find YouTube gescheiter. Ehrlich? Ja. Bin ich ganz ehrlich. Nein, du darfst doch nicht Play drucken, Fleischi. Du musst Search drucken. 08 Sprachrohr. Siehst du das? Und dann spielen wir Ausrufezeichen Play once. Halt Play. Was is denn das da? Jetzt bringt er wieder das. Ich flipp aus. Alle. Ah ja, jetzt. Jetzt wart. Und jetzt Search Play once. Jetzt bringt er wieder das. Jetzt pass auf, jetzt müssen wir das entfernen. Ich glaub, du kennst dich aus bei Discord. Ja, ich kenn mich ja aus bei Discord. Wart halt einmal, Leute, ich muss den Hauptding entfernen. Wo ist denn das Hauptding? Es ist wieder da, aber hat Mikrofon aus. Ja, der hat's ja auch nicht drauf. Das war's aber. Ich rauch ja grad noch. Ich weiß nicht. Wie viel haben wir jetzt? Wir müssen mehr mitspielen, Leute. Wir sind zweng. Ah, da ein 80s, okay. Wo bleibt der Wast? Schreibt der da? Riesenproblem. Was haben wir für Probleme? Hast du nur ein Handy oder was? Oder kannst du am Ding auch spielen? Wer schreibt das? Ich muss auch mal schauen. Du musst Admin, oder? So, jetzt muss ich nochmal Fläschchen. Ja, Riesenproblem. An der Schniedelwind. Schniedelwind. Ja, der meint, wir haben ein Problem, ja, aber wir haben kein Problem. Null. Oh, Sprach. Aber ich check das nimmer mit dem Musikbot. Ich weiß schon wieder, jetzt pass auf. Ausrufezeichen Play 1. Jetzt wenn wieder der andere Scheiß. Jetzt kommt wieder das. Was ist denn das? Du darfst da nur noch 1 reinschreiben, nimmer Play 1. Search und dann 1 nur noch. Na, Search ist ein Sucher. Play. Erst searcht und dann druckst Play. Jetzt ist wieder ja, aber da tust du nur noch 1 drucken. Also nur noch 1, Enter. Ah, okay, stimmt. Jetzt hat's hin, ne? Es kommt zwar nix. Ja, der Musikbot ist ja gar nicht mehr drin. Wir haben den jetzt rausgeschmissen. Der ist jetzt draußen, sehe ich gerade, ja. Warum ist der jetzt draußen? Das ist aber schon komisch, Meisi. Ich glaub, du hast das nicht unter Kontrolle da. Hey, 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 sei du ganz ruhig. Das jahrelang, jahrelang, der wir streamen und nur Hand. Ja, nein, nur Hand. Passt eh, ich kenn mich nur wenig aus. Verstehe ich nicht. Aber warum ist jetzt der Musikbot draußen? Kann ich den einmoven? Kann ich dir nicht beantworten. Rollen? Einmal mit Profis. Ja, bleibt halt einmal locker, Leute. Ihr müsst schon ein wenig locker bleiben. Wie man mich schreibt. Wo denn der? Oh, die schauen am Beamer an. Jetzt ist mein Computer. Ach. Einmal mit Profis. Warum ist der Bot heraus? Wie bringe ich den gleich wieder rein? Ausrufezeichen, Bot. Nur ist er nicht da. Leute einladen, Kanal bearbeiten. Nein, das braucht's nicht. Der ist nicht mehr da. Ja, ich kann auch auf dem Ding auch. Da, jetzt ist er da. Fleischi hat wieder einer da. Fleischi hat's wieder gemacht. Geil. Jetzt haben wir bloß noch drei Leute. Ich hau nochmal einen Link rein. Einen neuen Link, oder was? Nein, den selben nochmal. Euch haut's jetzt ständig aus, ist ja klar. Ja, was, und Katz kennen wir auch dann gleich. Ein bisschen lauter müssen wir schon machen, ne? Rund. Okay. Michi, erzähl mal was. Wie läuft's in Österreich? Ja, Lockdown halt. Ihr habt auch Ausgangssperre, gell? Ja. Skifahrt? Sicher. Skifahren geht, oder was? Skifahren geht immer. Ab Weihnachten. Skifahren geht, sagst du. Und jetzt jedes Wochenende im Fernsehen Skirennen anschauen. Ja, Gott sei Dank, ein bisschen Wintersport. Ja, das stimmt, ja. Ich darf auch nicht mehr kochen. Das stimmt. Morgen das allerletzte Mal To Go in der Schlossschenke für das Jahr. Dann gehen wir in den Winterschlaf. Die sponsert bei eurer Bundesregierung. Ist der Mittler schon da? Der Mittler is da, ja. Mir san bloß vier Leit. Ja, mache mer halt erst mal ein kleines Spiel zum Kennenlernen und Warmwerden. Also ich rauch eh grad noch. Ich würd sagen, um halb. Halb is ja super Zeit und Thema. Trotzdem da schon hin. Ich hab wieder kurz ausgekaut, glaub ich. Wieso geht das nicht? Wo bist du denn? Musik is bei mir schon wieder aus, gell? Vielleicht war das Lied, oder? So war das bei so ein Lied. Wahrscheinlich. Das is alles net so einfach, wie ihr euch das vorstellt. Die beste Musik zum Zocken. Das is doch mal ein Thema. Wer denn das ab? Hört man die Musik überhaupt? Ich glaub, die is gescheit leise, aber dann hier, ja, irgendwie nimmer, immer ein bissel lauter. Jetzt geht's wieder. Geht sie aus, oder? Genau, Michi, du musst sagen, wie der Ton und so is. Ja, aber der is ja auch im Discord. Ach so, aber ihr müsst halt im YouTube checken. Ja, warte, das check ich schnell. Das muss ich selber machen. 20:30 Uhr is soweit, Fleischi und Meisti scribbeln wieder. Lockdown 2, yeah. Das muss ich selber machen. 20:30 Uhr is soweit, Fleischi und Meisti scribbeln wieder. Lockdown 2. Ja, ich glaub, das passt schon. Ja, jetzt darf er noch ein paar einsteigen, ne? Ja. Ja, Mega kommt eh gleich. Ton is gut, ja, der Ermittler schaut, passt. Na gut, die Mucke is halt auch Witz, muss man sagen. Ja, dann machen wir gleich wieder was anderes. Wohl ein Jazz oder so, ein chilligen. Oh, ich muss Heizung abdrehen. Hensman is online. Is das unser Hensman? Oh, Hensman. Ah, dem muss ich einen Link schicken, klar. Warum geht jetzt der Link wieder nimmer? Ich bin wieder zurück im Büro. Bist du wieder im Büro, oder was? Jo. Der Andi, hab ich zu meinem ehemaligen Mieter auch immer gesagt. Fleisch is drin. Du musst noch skippen, warte, das mach ich. Muss ich auch Zwei, du musst auch noch skippen, ja, zwei Leute müssen skippen. Dann is das Wahnsinn. Ja, genau. Schaut doch eh schon wieder besser aus. Jetzt haben wir schon fünf Leute. So, wer spielt jetzt noch mit Scribble? Meisti, wir starten um halb, das ist in einer Minute. Echt, oder? Ja. Wo bleibt denn der? Was? Wer denn? Der kommt schon noch, bleibt's locker, Leute. Ja, also. Das is wieder einer weg. Das is wieder, wer is denn jetzt wieder weg? Der Blaumann. Der Blumen. Ja. Die kommen schon wieder. Ich post den Link bloß noch rein. Blumen is wieder da. Ah, ja. Is das ein 60er Moment? Keiner sagt mir, wer Bayern gespielt hat, gell? Weil das schauen wir morgen an. Wie kann ich denn das jetzt teilen? Was denn? Ein YouTube-Link, da musst, das is jetzt auch nei, da musst unten in Beschreibung eingehen, den Chat wegklicken und dann steht Teilen da und da kannst du den Link kopieren. Was is denn jetzt los? Jetzt meint Siri bei mir. Hallo? Ich bin mir nicht. Ah, Siri wollt was sagen. Siri. Jetzt schreibt sie eine, du hast einen totalen Batscher, oder? Wer schreibt eine? Den, jetzt wirst du gebannt. Ja, der Heibi, der is so blöd. Was macht er denn jetzt? Ich hab gesagt, ich will das Ergebnis wissen, weil ich's mir morgen anschaue. Jetzt schreibt sie eine. Meine Herren. Block User. Wir haben eh so wenig Fans, Heisi. Ja, das kann er doch nicht bringen. Ich mein, was. Danke, dass die Spannung jetzt weg is. Ja, aber hast du nicht hingeschaut, oder? Ja, wenn er's in den Chat einschreibt. Das spukt alles da, oder? Ich bin kurz. Lächerlich. Jetzt haben wir acht Leute, also wer spielt noch mit? Da ist der Link, einfach draufklicken. Ich würde einfach die erste Runde starten. Ja, dann starten wir einfach. Man kann ja immer noch einsteigen, ja. Der Link, der zeigt ewig. Ich kann's eh nicht, also ich muss auch viel technische Sachen machen. Und nicht abschauen, ich sag's euch. Genau, Michi. Ich? Ich? Das ist genau der Chat da. Ich schau nicht mehr. Blumen. Ich freu mich schon auf den Mittwoch, weil da spielt Salzburg in der Champions League. Oh. Oh. Und da müssen wir gegen Madrid, gegen Atletico Madrid müssen wir gewinnen, dann sind wir zum ersten Mal im Achtelfinale. Echt, oder? Aber gegen die werd's nicht gewinnen, oder? Eisenbahn schreibt da einer. Es wird schwer, ja. Es wird schwer. Ah, ja, okay. Gut erraten. Das ist die friesische Flagge. Blumen left. Was ist denn da schon wieder rot? Ah, der kann's anscheinend nicht. Aber das ist wurscht. Vordersack. Wieso heiß ich Pizza? Ich hab doch einen Namen. Pizza. Warum ist jetzt einer gekickt worden? Ach so, Marshmallow war's Wort. Ist aber auch kein deutsches Wort, oder? Wer ist jetzt dran? Mais. Oh ja, Mais kann's sein. Ja, was ist denn das? Jetzt einer noch Fleisch. Was ist denn das? Also das muss man doch rausfinden. Was ist das? Ah. Was? Der in der Mitte, der hat schon wieder. Ja, das ist ja top gezeichnet, würde ich sagen. Mein Gott. Ah! Nein, das ist ja. Nein, Andi, das hab ich nicht gemeint, ja, passt schon. Tu dich nicht an. Das ist ja. Was ist denn das, Fleischi? Jetzt hab ich's. Ah! Gut, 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 gut gezeichnet. Echt gut gezeichnet. Ah, ich weiß wieder nicht als Einziger, aber ich muss viel im Hintergrund arbeiten. Das ist gut gezeichnet. Echt, oder? Ja. Kiwi. Ja, hallo. Fast schon denkt. Vierter bin ich. Also spielt jetzt noch jemand mit, steigt einfach ein, da ist der Link, das muss man doch nicht 100-mal sagen, Leute. Katze. Oh, schaut es euch mal an. Ah. Ermittler. Ellenbogen, schreibt man das so? Du darfst es doch nicht sagen, Maisi. Doch, ich sag alles, weil mir sagt man's ja sowieso. Oh, was ist das? Ah, ich weiß. Du weißt es gar nicht. Ah, das war's gewesen, hey. Er schreibt. Hatschi. Ah, Scheiße. Taschentuch, hey, was? Hatschi. schee. Ach so, echt, oder? Das ist aber schon komisch zeichnet. Ah. Ich hab's. Was ist denn? Was? Ich hab's. Ja, es ist, Hä? es ist eigentlich relativ gut gezeichnet. Kann man schon sagen. Michi hat schon wieder beschissen, oder was? Wer hat da schon wieder beschissen, oder was? Ich hab gar nix da. Ja, Michi, du bist schon. Ich hab YouTube nicht offen. Ah, Erkältung, mein Gott. Meine Herren. Wie kann ich da schauen, wann der Ermittler zeichnet? Ja, mir ist doch bloß ein Dampf. Jetzt haben sie mich gekickt. Super, Leute. Ja, dann geh halt nochmal eine. Hey, Rapp, hallo. Servus. Jetzt hat's Hallo. Hallo. Jetzt hat's irgendein Wort genommen. Link ist im Chat. Maisi hat's gerade rausgekickt. Zeichnest du aber ruhig hier, damit wir da wieder ein bisschen Schluss warten. Bin ich wieder da? Jetzt bin ich auch draußen. Super. Ach so. Ja, fang mal nochmal nei an. Scheiß drauf. Dann mach mal, der Ermittler hört uns ja. Lumen hört uns auch. Ich schreibe jetzt hier. Warum kommt jetzt Werbung vor mir? Jetzt bin ich wieder da. Jetzt bin ich. Ja, der spinnt grad komplett rum. Der hängt sich grad auf. Der Computer. Meiner. Ja, jetzt das. Okay, nochmal rein. Jetzt kommt wieder Werbung. Keine Ahnung, was das heißt. Was ist das? Ermittler hat's. Ah, jetzt check ich's. Was denn? Ich check's nicht. Top zeichnet. Jetzt bin ich drin. Ja, das ist ja eh nur Proberunde. Ach so. Jetzt mach ich kein Wettex. Muss ich, oder? Schnorcheln. Fleisch ist schon wieder. Schnorcheln? Ah, ja, das hätte man ja sagen können. Muss man wirklich einmal sagen. Ich hab nur kurz Zeit gehabt. Ja, ich hab auch fast keine Zeit eigentlich. Meist, da musst du das Andrea eigentlich holen, die weiß das sofort, was das ist. Was ist das? Was ist denn das? Ja, hier. Ist das ein Vogel? Mhm. Und der fliegt dahin. Ach so. Das ist, was ist denn? Hey, der hat schon wieder. Ah, jetzt weiß ich's. Jetzt weiß ich's, jetzt weiß ich's. Ich hab keine Ahnung. Der Blumen war schneller. Nein. Ja, besser kann man's nicht zeichnen. Echt nicht? Na. Landeplatz für Vögel, oder was? Na, was? Das ist doch so. Vogelbad, was ist das für Scheiß? Was ist denn ein Vogelbad? Ja, ich kenn das Wort auch nicht. Ein Vogelbad. Ah, da gibt's nicht viel. Was, Katz, seid ihr wieder dabei, oder was? Da gibt's nicht viel. Ich hab's. Ey, euch hört man überhaupt nicht. Fleischi, die auch nicht mehr gescheit. Ich hab's. Ich auch nicht mehr gescheit. Na, du bist sau leise, warte mal. Ich hab's. Ja, oder ich mach. Das ist doch so. Ja, was zeichnet denn der da? Was ist denn das? Zeichnet ja komplett was anderes, wie was ist. Der Michi, weißt du, was ist, oder was? Was tut denn? Ah. Michi zeichnet, ja. Wieso, der zeichnet aber ein Bar und das ist aber ein Bär. Jetzt hängt's wieder. Geh, leck mich am Arsch. Meisi? Ja? Ist der Ton jetzt besser? Ja, jetzt bist fast laut, wart einmal. Jetzt habe ich nämlich mein cooles iPhone 4 Headset angeschlossen. Mach ich Musik leise. Ja, Musik is passend. Ja, wart, kann ich ja. Also Katze is jetzt aa da, sieh ich grad. Ja, was is denn das da? Aber ich hör's nimmer. WASD? Die hört man halt ganz schlecht. Ja, ja, ich bin schon da. Ja, ja. Ach, sie essen noch. Ja, dann lasst euch doch nicht stören. Wieder mal Vordersag, ne? Wieder mal Vordersag. Besser, oder? Ja. Ah, schöne Grüße an die Maria, glaub ich, die hört aa grad zu. Aha, schöne Grüße. Das nach Innsbruck. Soll ich ein paar Links zu die Amis rumschicken, aber die verstehen halt nix. Also ich hab's auch auf Facebook postet. Wieso nimmt der meinen Namen nicht? Ich verstehe das nicht. Kann ich ja teilen. Überhaupt nicht cool. Ja, ich weiß nicht warum, aber. Hab ich mich da nicht mehr angemeldet? Kann man jetzt eigentlich nimmer normal teilen, nur noch in Stories, oder? Ich versteh das nimmer, die haben wieder alles umgestellt. In einer Story, einer Seite posten, in einer Story posten, in einem Messenger senden, auf einer Seite teilen. Was ist denn das für Scheiße? Es ist crazy einfach. Es ist echt nimmer normal. Früher war das alles ganz einfach. Ja. Warum ist diese? Die Welt geht so schnell, Maisi. Du kannst nur in der Story einer Seite posten. Hä? In deiner Story posten. Jetzt muss ich den Computer anstecken, sonst stürzt mir der auch. Also ja, dann mach das schnell. Der Alex wird halt auch nicht ewig lang Zeit haben, gell? Jetzt müsst ich ja vor mir wieder Stories posten, hab ich keinen Bock. Auf einer Seite teilen, aber dann kann ich's wieder bloß auf Fortmais. Das ist doch alles ein Witz. Ja, auf Fortmais musst du's ja teilen. Ah, genau. Ja, mag ich aber eigentlich nicht. Posten. Jetzt weiß ich nicht, wo ich sie poste, aber irgendwo hab ich sie jetzt gepostet. 3%. Ah, GMISE. Ah, okay. Teilen. Auf einer Seite teilen, Fortmais, posten. Na gut, jetzt hab ich genug postet, glaub ich. Also, wer spielt Scribble mit? Wir werden auch da nochmal Stadt, Land, Ja, wir? Stadt, Land, ja, Mordwaffe. Ja. Wir haben Stadt, Land, Mordwaffe und Österreich. Stadt, Land, Österreich spielen wir dann noch. Das wär natürlich auch noch ein Riesenthema. Eine Pummelparty war geil, aber das hat ja keiner. Das kostet ja auch was. Das müssen wir erst mal ausprobieren. Ja, das ist halt so, das ist halt ein geiles Spiel, was mit mehrere Leute so rumlaufen und so Sachen machen. Mhm. Was ist, wie heißt das? Pummelparty. Pummelparty. Okay. Musst du mal eingeben bei YouTube, schaust du mal, das ist schon lustig. Kann ich auch mal schnell machen. Dann könnt ihr das euch anschauen. Also Werbung haben wir überall ausgekaut. Kat und Wastel haben bestimmt auch bald fertig gegessen. Hey, da ist der Knossi bei uns im Channel. Was? Ich hab mir grad kurz gedacht, der Knossi ist bei uns im Channel drin. Genau, wie der drin ist. Also so schaut das aus. Das ist jetzt so, wie sagt man da? Ja, so ein Brettspiel auf Computer halt. Ah, das ist aber schon cool. Ja, das ist voll cool. Und das geht am iPad auch und Ja, das musst du halt aber über Steam runterladen. Da musst du einen Steam-Account, glaub ich, machen. Ich weiß nicht, ob man das so auch spielen kann, aber das kostet einen Zehner, glaub ich. Ein Zehner. Da muss man immer so Rätsel machen, oder was? Lockdown-Olympiade. Da musst du jetzt so würfeln und dann so kannst du ein bissel schießen und so. Schau, der ist jetzt draufgegangen. Aber gut, ist ein anderes Thema, ne? Aber das muss sich dann wieder jeder runterladen. Na, wir müssen eigentlich schon mit so kostenlose Spiele das machen. Ja, freilich müssen wir schon, aber gibt's irgendein neues? Michi, hast du deine Hausaufgaben gemacht? Ja, das eine, was wir da grad spielen, Maisi. Was für eins? Warte mal, lass mich kurz nachschauen, wie's heißt. Brawl Stars, oder was? Brawl Stars. Das war auch noch ein Thema. Brawl Stars. Brawl Stars, das kannst du auch bloß zu dritt spielen. Brawl Stars. Brawl. Das hab ich sogar drauf. Das hab ich auch, aber Da hab ich einen Kollegen, der ist da schon anders weit, spielt schon 2 Jahre. Brawl Stars, da hab ich immer Leute, die da anders weit sind. Ah, die Tomaten waren. Warum heiß ich eigentlich nimmer Mais? Ah, der Ermittler ist ja mittlerweile der. Bin ich überhaupt dabei? Na, du musst dich nochmal einwählen. Der Ermittler ist jetzt mittlerweile der Playmaster. Ja, aber bei mir zeigt sich's ja an. Dann tät sich's ja nicht anzeigen, wenn ich nicht dabei war. Oder? Ah, ich bin der Wheel. Ich bin der Wheel. Ich bin der Wheel. Ach so, und wer ist Diva? Keine Ahnung. Mag wieder jemand moppen oder was? Steigt einmal ein, nochmal, Leute. Wir haben 11 Leute im Chat, da wird aber noch jemand mitspielen können. Der Ermittler kann das Spiel starten, oder? Kann der starten, ja. Musik, nein, ist nicht aus. Das Handy spinnt schon wieder so mit dem. Ah, hat er schon gemacht. Geht los. Oh, er hat gestartet. Oh. Also, Leute, es geht wieder weiter. Blumen, start and Blumen left. Wer ist da der Blumen? Ah, jetzt zeichnet er aber. Und wie? Ah, ist der Kilian vielleicht der Blumen? Ah. Geht doch nicht. Hä? Hat's wieder trotzdem fix. Ja, es ist ja schon wieder klar. Und schon wieder. Ja, was? Was sind das da? Ich check's nicht. Was ist diese? Ich weiß nicht, was das da. Boje. Boje ist auch geil. Ja, keine Ahnung. Wolle. Titanic, genau. Meine Herren, ist das der Kilian, der Blumen, oder was? Wer nimmt denn so ein Wort, bitte? Ja, und zeichnet's dann so. Wer macht diese? Welcher diese? Aber ich hätt's auch nicht anders gezeichnet. Ich hätt's gar nicht genommen, ganz ehrlich. Wer zeichnet? Fragezeichen, wer ist Diva? Wer zeichnet jetzt? Diva zeichnet. Ah, das ist der. Da war's das, Diva. Ah, okay. Du wieder mit deinem Schmarrn da. Das ist ein Quader. Mal leck. Der hat das wieder. Ah, mein Gott. Schon hat man's, ne? Okay, so spät wieder. Ja. Ja, aber wirklich. Wand, aber war nicht schlecht. Jetzt der Headcut. Was ist denn das wieder? Ey, was ist denn das wieder? Ah. Ah, wie heißt denn das? Ah. Ey, ich muss erst wieder reinkommen, oder? Ich muss auch voll reinkommen. Ich bin zwar noch nie drin gewesen, aber. Ach, ich schreibe irgendeinen Scheiß hin. Ey, das. Das ist sehr schwierig. Österreich schwimmen. Nein, doch. Hey, der hat's, der. Der Blumen hat's, Alter. Die arbeiten zusammen. Was ist das? Was ist diese? Ja, schlecht zeichnet ist. Ja, ist ja wurscht. Ich kann's auch nicht. Keiner kann's, außer der Fleischi. Das ist ein Karton. Mikrowelle, passt nicht einmal rein. Hä, was ist das? Wo sind denn die Daumen nach oben und Daumen nach unten? Die Ach so, ja. Die sind nicht oben. Butter. Butter. Butter, ja, auf. Das ist ein Butterbrot. Ja, okay, es ist. Top Zeit. Heftig, heftig, heftig. Ich bin Diva, okay. Sollt der Michi sein. Nee, du hast was gemalt. Jetzt kommt der Michi sein. Ah, ich hab mich verschrieben, oder? Wie hat der das? Hä? Hacker, oder? Wie kann der das haben? Das geht net. Wer zeichnet Michi? Ich mach jetzt den Michi-Style. Okay, ja. Ja, das war's schon. Ich kann das net schreiben, oder was? Also, ich hab's ja schon. Das ist das Erste. Na, aber wie hat er das? Ja, gut, zwar. Ja, ich hätt das Grüne vielleicht noch. Grüß euch, grüß euch, Mario. Oh, jetzt bin ich da. Oh, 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 oh. Jetzt hängt's wieder bei mir. Ah, das is gar net. Das Bild steht. Ach, leck. Ah, jetzt bin ich drin. Schaut's ja aa net bei mir ab. Ich schau net bei dir an. Echt, oder? Das war ja nur früher. Hä? Es ist schwierig, ja, aber es ist super zeichnet, Leute. Ja, das ist ein Hobby sozusagen, was gern alte Leute machen. Was? Also ich kann ja ein paar Tipps geben, ne? Das hört ja jeder. Der Mittler hat's? Was? Ah, der Mittler schaut auch gern, ja, klar. Ah, jetzt schauen's alle. Aber super zeichnet, oder? Was sind das denn? Was, bin ich deppert oder was? Ja, Fleischer gibt einen Daumen nach unten, ja. Ja, aber das ist wirklich net cool zeichnet, meinst du? Ja, aber doch. Na, weil, warum? Weil man den Faden unten beim Nähen einfügt. Ja, das weiß ich auch, aber das ist ja allgemein. Das ist ja allgemein. Und beim Stricken tut man oben mit den. Jetzt bin ich nimmer zurechtgekommen. Ich hab schon gestrickt, da habt ihr noch Marmeladbrot gegessen. Aber jetzt komm ja ich, gell? Jetzt passt. Ja, jetzt kannst du wieder super zeichnen. Ich hätt ein Lagerhaus nehmen können. Oh, ist das Oh, jetzt verschiebt's mir grad Optik dermaßen. Hey, der hat's. Gibt's doch nicht. Hat's auch. Ah. Okay, Kappel. Nein, doch nicht. Ey, für mich ist das. Ah, ich hab's, geil. Ja, super. Ich weiß ja immer nicht, wie man das eingibt. Cut. Kappi. Kappel. Ja, sag einmal, was ist los mit euch? Ja, ihr habt es ja schon fast. Die Katze ist nicht herum. Kappe. Kappe. Ah. Ich bin nur immer Siebter. Was ist denn das? Was bin ich eigentlich? Alter, ich bin Vierter, ich bin so stolz. Ja, Ehrenmann, Alter. Oh, jetzt hängt's wieder. Geil. Was ist das? Maria hat schon Servus gesagt. Was ist das denn? Wer zeichnet? Man kann einmal einen Kanal abonnieren und ein Like da lassen, ne? Like war halt schon mal ein Thema. Venus Fliegenfalle. Fliegendes Schwein. Ja, auch nicht. Mageninhalt. Ah. Ah. Was ist diese? Ah. Es ist ja. Ich check's nicht. Ah, ich mag nimmer. Mein Gott, du arbeitest in der Autoindustrie. Ja, das ist doch kein Auto, ne? Nach was schaut das aus, Meisi? Ein Lastwagen oder ein Bulldog? Ah, ich weiß. Jetzt musst du nur richtig schreiben. Oh. Ich hab's aufs erste Mal richtig geschrieben. Ich kann schon schreiben, wenn ich mag. Toll, Meisi. Rückspiegel. Und außerdem schau ich jetzt einmal nach. Naja, ich bin nicht vor dir, schade. Oh, Maria darf zeichnen. Vorletzter, ach, ganz liebe Grüße nach Tirol. Nach Tirol. Liebe. Ah. Hä? Was ist denn das? Passt das rein? Wenn das jetzt stimmt. Aufkleber? Okay. Ja, Michi. Ja, wieso, was? Ich hab's! Ich hab's! Ja, du hast es schon lang. Ich weiß ja nicht, was du dampfst, aber. Oh. Stop singing this ad. Das muss ich doch wissen. Es ist irgendwie. Ja, das müssen alle wissen. Ist kein Wodka, gell? Ah! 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 Scheiße, mit V! Oder hab ich's noch im Wort? Scheiße. Jetzt hat's die Karte noch. Ah, kann sein. Noch immer siebter. Ah, ja, ja, ja. Ah. Was ist denn das wieder? Bei mir fehlt die Fantasie. Wir haben acht Zuschauer. Wahnsinn, oder? Wir haben 10. Wahnsinn, was ist denn das? Ah, das ist. Jetzt sperren sie uns gleich einen Kanal. Ah, das ist. Warum sperren sie unseren Kanal schon wieder? Da haben wir doch nichts Schlimmes. Was ist denn das? Ah, wie heißen denn die Haar von den Katzen? Ah, Katzen. Na, Schnur. Schnur. Schnurren. Ach, was weiß denn ich? Nein. Das müssen die wissen, das müssen die wissen. Ja, hä, was ist denn? Kuhglocke. Nein, das ist vom Österreicher. Ich glaub, das ist eine Katze oder so. Ja. Ja, ich war auch die ganze Zeit nicht mehr geworden. Pfote. Michi ist ganz frech, gibt gleich mal Daumen nach unten. SpongeBob Schwammkopf. Ja. Maria, wo? Ah! Ah. Ah, la, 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 la. Der Lee left wieder. Verdammt, wie heißt denn der? Hast du gut gemacht. Aber ich weiß nicht, wie man das schreibt. Probier's halt. Das dauert alles so lang, da, was soll das? Wie schreibt man die Scheiße? Mach aus dem A. Na, hinschreiben geht überhaupt nicht. Vote Kick. Was? Ah, scheiße. Alter. Bei mir hängt das alles. Das ist Alter, ich hab's wieder falsch geschrieben. Ah, leck mich doch am Arsch. Ah, Minion. Ah. Ich hab Mehrzahl geschrieben. Hätt's zwei zeichnen müssen. Blumen zockt uns voll ab und wir wissen nicht, wer das ist. Wer zockt? Der Blumen, gell? Ja. Blumen ist Platz 1. Blumen, out dir mal. Ich hab schon gedacht, das ist der Kilian, aber er ist es, glaub ich, nicht. Oder er. Ja, das glaub ich auch nicht. Ja, was ist denn das? Wer zeichnet jetzt überhaupt? Ich. Okay. Ah, warte. Das will ich. Maria. Ich hab's, ich hab's. Wie habt ihr das? Ich hab's, aber die Maria war schneller. Ach. Ach, ich mag schon wieder nimmer. Das ist gut gezeichnet. Nagelpflege, fast. Ah, ich verschreib mich die ganze Zeit. Ah! Ah. So. Nagelschere. Da, der Familie. Stark von mir, stark von mir. Wieso ist der Karton? Ich versteh gar nichts. Schon wieder der Michi. Ich hab da noch gar nicht gezeichnet. Oder? Jetzt bin ich dran. Oh, jetzt bin ich dran. Ich bin dran. Hast du nicht grad die Kuhglocke gezeichnet? Fertig. Ha! Ich bin fertig. Einsatz! Geil! Das ist ja wirklich einfach. Also sorry. Ah. Dann schreib's Rad rein und Ball. Lol. Das haut mir anders für, Alter. Oh, scheiße, ich bin Letzter. Mir Jetzt muss ich super zeichnen dann. Ja, das kann man nicht. Weiß. Mo leck. Ah ja, das kann ich zeichnen. Schaut's ja net ab, ich sag's eich. Ich schau net an. Ich schwör's dir. Ein Leicher. Alex. Alex. Ah, doch net. Der schreibt ja da hier, oder was? Ha, geh. Besser kann man's net zeichnen. Besser kannst du das net zeichnen, Leut. Das is echt so. Hä? Ja, es ist eigentlich echt. Was? Das kann man net besser zeichnen, gell? Absolut, astrein. Jawohl, da krieg ich en Daumen für sowas. Kann man auch da noch, ja klar, kann man ihm noch Haar machen. Freilich kann ich ihm noch ein paar Haar machen. Sieht man gleich, das is ein Langzotter Mettler. Da passiert das halt öfters, ne? Scheiß da eigentlich. Übergeben, übergeben. Ja, ich schreib da und erbrechen und so ein Scheiß da. Übernehmen, nicht übergeben. Nein, she is choosing. Ja. Wer war denn das schon wieder? Das gibt's doch net. Jawohl, jawohl, das is gut. Oh, ich bin Sechster. Jetzt bin ich wieder vorne dabei. Wer? Oh, gut gezeichnet. Alles. Da haben ja gemeint, dass ich auf der Kunstakademie gewesen bin. Echt? Ja, is schon Kunst, das muss man schon sagen. Also, Fleisch hat schon drauf, ne? Fliegen. Oida, das gibt Punkte. Ich bin wieder auf Platz 3, so schaut's aus. Oh, den Meister muss ich nochmal überholen jetzt. Ich bin auf 6, was bist du, Michi? Oh, ich hab dich überholt, Michi, geil. Ja, aber ich brauch nur mehr. Ja, es hilft net, ich bin halt zur Zeit stark. Ich muss dich jetzt überholen da. Ja, jetzt muss ich. Ich kann den net. Ah, wie heißt denn der? Hä? Ah, ja. Leck. Feuerlöscher. Ah. Was ist diese? Hä, was, hä? Ermittler zeichnet, der hat's eigentlich schon drauf. Ich hab's! Na, scheiße, jetzt überholt er mich wieder. Ah, warte mal, wie heißt denn der wieder? Ah. Ich hab den überholt. Wie heißt denn das gleich wieder? Ah, das Honigzeug, oder? Es geht, es hat ja schon fast wer eingeschrieben, aber nur ein bissel zu viel halt. Honig. Honig. Ah, leckt's mich da am Arsch, oder? Es steht schon Kerze, Wachs da. Wachs, mein Gott, wie kann man das nicht wissen? Ich bin überholt. Na, oder? Jetzt bin ich Siebter. Warum ist mein richtiger Name nicht drin? Das find ich ein bissel unfies. Das ist bei mir auch nicht. Warum? Was machen wir da, was? Du kannst den Namen ändern. Bei mir ist auch der falsche Name. Aber wir haben ja eigentlich einen Namen. Was, ist schon wieder vorbei, oder was ist da los? Du kannst den Namen ändern. Du kannst den Namen ändern. Aber wo? Hallo? Was war da jetzt los? Warum? Steh ich einmal auf, hol ein Bier, ist das Spiel vorbei. Ja, warum holst du nur ein Bier? Ja, weil ich nur ein Bier trink. Wir haben doch immer drei Runden gehabt, oder? Ja, ich hab jetzt zwei gestellt, weil es auch schnell gehen muss. Aber jetzt pass auf. Wie kann ich meinen Namen ändern? Ja, du müsstest wieder Ja, du kannst nochmal neu einsteigen. Ja, ich mach nochmal einen neuen Link. Dann kannst du nämlich ändern. Neuen Link? Ja. Create new room. Na, mach net einen neuen Link, sondern steig beim alten Link ein. Nein, ich hab schon einen neuen. Ja, aber es Was denn? Das ist doch kein Problem. Bis die ganzen Leute wieder umsteigen. Warum umsteigen? Also das geht nicht. Hast du jetzt einen neuen? Sagt nimmer close, hab vorher dreimal Das wieder so lang da, der Scheiß. Also, jetzt gibt's en neia Link, ganz easy. Okay, Maria. Hört die uns? Der sagt immer close, hab vorher dreimal Kirschen eingegeben. Aber war's net Kirsche? Ja. Es war Kirsche. Okay, Maria. Hä, wo ist denn jetzt mein Ding? Der sagt immer close, hab vorher dreimal Kirschen eingegeben. Also, neia Link is drin. Ja, aber da hat er schon wieder mein Name nicht. Ja, den musst du irgendwo einloggen. Normal musst du net. Ich hab jetzt einfach eingegeben. Dauert wieder so lang, bis das wieder. Aber Surface is aa geil. Also. Das is ein Witz. Ach so, vielleicht erkennt er Sonderzeichen und deswegen. Das kann sein, ja. Ewigkeit. Jetzt hat. Also bei mir dauert es gerade mal ewig zum Laden. Ach, das lohnt ja ewig. Ah, jetzt. Passt, der heißt aa wieder so richtig. Sollen ma drei Runden machen, oder was? Ja, mach drei. Oder sollen ma 10 Runden machen? Nein, du weißt doch von dem. Sollen ma mal die Zeit runner tun auf 30 Sekunden? Das war aa heftig. Die Zeit? Nein. Ja. Da haben wir Zeit runner, oder? Da kann ich meinen Michi-Style nicht machen. Ja, is ja wurscht, aber das machen ma jetzt einfach mal. Is jemand dagegen? Ja, aber nur einmal. Das probieren wir einfach. Muss man jetzt schnell sein. Also, wer steigt ein? Das ist schon ein bissel zwäng schon, ja. Machen wir Englisch? Nein. Nein, nicht Englisch. Okay, nein, doch nicht. Aber wir könnten mal Tschechisch machen. Na. Spanisch. Tagalog? Und nicht wieder deine eigenen Worte, mein ich. Hab ich aber da. Hätt ich da. Ich hätt meine Worte, hätt ich da. Österreich schwimmen. Legendär. Das ist legendär, ja. Ich brauch einen Bieröffner, das gibt's. Also, ich hab jetzt 30 Sekunden eingestellt, gell? Das wird jetzt heftig. Was, 30 Sekunden? Ja. Das ist arg. Nein, ist viel kürzer. Mit dem SM58 kann man auch. Normal sind's 90, glaub ich. Also ich start. Ja, aber warte mal noch schnell. Der ist wieder dagegen. Mei, man kann doch einmal neue Sachen ausprobieren. Ich weiß nicht, was ihr immer habt. Nee, aber was? Wie nee? Nee, was du kannst, trinkst du auch schon einen Schnapsel. Ich hätt mir grad einen Schnapsel hergestellt. Aber wir können schon anfangen. Da musst morgen arbeiten, gell, Fleischi? 30 Sekunden. Aha. 9. Ich fürcht mich. 30 Sekunden, gell? Alter. Wie soll man so schnell zeichnen? Ich kann so schnell zeichnen. Jetzt muss er da irgendein Scheiß, da kannst du, da haben nicht die schlechten Zeichner vom Vorteil, ne? Oh. Hä? Jesus. Gott. Kreuzigung. Sag halt nicht immer alles. Ja, stimmt ja nicht. Ja, aber kann stimmen. Hey, das ist ja, die Zeit vergeht, das ist ja ein Witz, ne? 30 Sekunden ist schon heftig. Religion. Religion. Aber hast eh viel zusammengebracht. Ich sag euch, 30 Sekunden ist echt heftig. Ich bin dran. Ey, das ist ein Witz mit euch. Ich trink mein Schnapsel ein bissel später. Ja, was soll ich da machen? Ja, jetzt musst du auch mal ein bissel schneller zeichnen, Michi. Ja, jetzt hat's 10 Sekunden sind schon vorbei. Ja, nein, jetzt spinnt es wieder um und um da. Ja, genau. Jetzt Nein, jetzt haben sie wieder kein Internet am Berg oben. Scheiße, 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 scheiße. Nein, jetzt. Was macht dieser Mann? Daumen nach unten. Was ist das da? Ich wollt die Flagge zeichnen von Luxemburg und die spinnt da immer dumm. Ja. Es hätten wir eh alle falsch geschrieben. Hätten wir Luxemburg geschrieben. Behindert, zeigt er. Aber was war davor? 60 Sekunden? 90, glaub ich. Die Maus spinnt da schon wieder. Gibt's doch nicht. Ja. 30 Sekunden, das war wirklich ganz eine tolle Idee, Mais. Ja, mein Gott, jetzt haben wir grad angefangen. Wart halt einmal ab. Ja, jetzt einmal nie offen für neue Sachen. Nie. Das stimmt auch wieder nicht. Doch, das stimmt. Schau her, der zeichnet doch super. 0 Punkte. Das is die. Ja, die. Ja, aber das hätt ma so aa net erroten, aa wenn's 90 Sekunden dauert. Mundharmonika. Steht bei mir noch net einmal da. Was? Bist du so weit hinten dran? Jetzt haben se mich gekickt wieder. Ja, das habt's wieder schön gemacht. Danke, dass ihr mich gekickt habt. Na, dann müssen wir nochmal einen starten, weil dann haben sie jetzt. Jetzt kommt wieder Werbung. Mei, warum, seit wann gibt bei mir Werbung? Ich hab da net Blocker. Kreativ. Jetzt bin ich ja. Also, bin wieder da. Jungs und Mädels, wir brauchen wieder einen neuen Link. Meisi, neuen Link. Ich bin wieder drin. Ein neuer, alter Link, oder was? Ja. Alter Link. Es wird ja nix, aber das ziehen wir jetzt durch. Echt, die Maus, die gibt immer so. Laura hat's. Ja, ich bin noch gar nicht dabei. Warum ist jetzt die Musik wieder so laut? Also bei mir ist die Musik ganz normal. Ach so, aber ich hab's über Discord. Ja, ja. Braucht halt schon wieder so Ewigkeiten da. Meisi, du bist ganz woanders. Du musst auf den Link wieder klicken. Ich bin ganz woanders. Ah, ich bin ja gar. Bin ich lächerlich. Wobei, eigentlich müsste man neu. Ja, machen wir einen neuen. Mach mal einen neuen Link und nimm mal mit 30 Sekunden. Okay. Nur mehr, ne, ne. Steigt's aus. Ach. Oh, der Alex wird uns gleich verfluchen. Warum denn? Ja, weil er grad reinkommen ist. 80 Sekunden ist eingestellt von Haus aus. Ja, 8 Sekunden brauchen wir aber mindestens, wenn nicht 90. Gibt's diesen neuen Link, oder wie? Ja, hab ich schon eingehaut. Ja. Soll ich 90 einstellen, oder was? Nein. Jetzt ist, nein. Ist der da. Jetzt ist der Link. Ist da. Alex schimpft schon. Ja, lustig war das. Oh, oh, oh. Kannst gleich wieder bocken. Mei, mei, mei. Ihr kleine Burmhandi. Da ist der Link. Ist er tot? Jetzt mal dann 10 Sekunden. Na. Alles. Doch. Nein, das geht leider nicht aus. Das geht leider nicht. Das geht leider nicht. Also ich glaub, 90 Sekunden ist zu lang, oder? Mach 80. Ja, mach mal 80. Ich mach 85. 80. Oder 70, ha? 85. 75,5. 70 ist gut, oder? Was, das auch da? Können wir starten, oder? Ja, im TM geht einiges. Bei mir hängt sowieso wieder alles. Nein, machen wir 90, scheiß drauf. Ja, im TM geht einiges. Ich versteh nicht, wieso das halt so Ewigkeiten braucht. Ja, was hast du für eine Bambusleitung? Ja, es ist halt jeder gerade im Internet. Wir haben Lockdown. So ein Scheiß, wir haben ja keinen Lockdown. Aber wie haben wir? Die hat, das gibt's doch nicht. Ah, ah, ah. Was ist denn das? Warum ist denn das so schief? Ah, Gabel. Ja, das ist doch schon wieder ein Witz da. Ich check's nicht. Ah. Das hat er wahrscheinlich in den letzten Sekunden. Ja. Ah, bin ich vor dir? Mistgabel, leck mich. Du hast das vor mir gesehen. Ich hab's noch nicht da gehabt. Mistgabel, ach, das ist doch. Zum Kotzen ist das. Bitte. Ich hab's! Was ist das? Na, arg. Ah, scheiße. Perfekt. Gut zeichnet. Super zeichnet. Warum bin ich bloß Sechster? Das gibt's doch nicht, oder? Ey, was ist denn? Wenn das jetzt wieder so spinnt. Das war mal heftig, oder? Wenn das jetzt wieder so spinnt, es tut mir echt leid. Spinnt nicht. Es spinnt nicht, es spinnt nicht. Es haut alles hin. Hat's schon wieder Ermittler. Was soll denn das sein? Ach so, das ist ja voll einfach. Hä? Das ist aber schon unfies. Ah, jetzt. Baum, Baum, Baum. Viele Baum. Vier. Wieso bin ich immer Vierter? Oh, das ist leicht. Okay, doch nicht. Bam, bam. Hä, was ist denn das? Ein Riese oder was? Sankt Martin. Ah, ah. Na, du. Hä, das ist. Er ist aber ein Riese, hä? Was ist das? King Kong, ey, wo ist dieser King Kong? Ja, weil der so groß ist. Du hast den Peter grad noch kennengelernt, Meißi, gell? Ja. Der hat grad kurz angerufen. Sie müssen jetzt noch Schneeketten anlegen und dann können sie wieder einfahren. Alter. Aber das ist doch gar kein Haus, ne? Ich verstehe nicht. Hä? Ah, das ist, wie heißt's? Hä? Ah, wie die heißt, das ist das drunter. Ein Müll. Das drunter. Das ist ein Witz. Oh, ist ein Ist aber auch schwierig zum Zeichnen, muss ich mal Können wir alle Vote-Kick machen, weil die ist auf Platz 1. Ist aber zu kurz alles. Ja. Du bist so lächerlich. Ich hab's. Es ist Wahnsinn. Aber Ah, ich hab's doch eh schon geschrieben. Daumen nach oben. Was hast du geschrieben? Ah. Ein Baum kennst du nur grün. Kick. Vote-Kick. Das ist gut gezeichnet, Alter. Wer war das denn? Wo ist denn der Ermittler? Ah, den hat's rausgehaut. Ah, jetzt der Ermittler da. Ich bin Zweiter, oder was? Maria zeichnet. Wo ist das Chaos mit? Ah, ah, ah. Nein, jetzt hätte ich beinahe was geschrieben. Ah, so viel zu spät da. Viel zu spät wieder. Hä? Rege. Ah, jetzt hab ich den doch noch geschafft. Ja, genau, verarscht mich halt noch alle. Ihr seid schon ganz schön fies. Unfies. Mice is choosing a word. Oh, ich bin noch gar nicht so weit. Bam, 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 bam. Und was hast du für uns? Geiles. Wirklich? Wenn das jetzt stimmt, ich hab nicht geschaut. Okay, stimmt nicht. Oida! Ich flipp aus! Machen wir Oldschool, machen wir Oldschool. Ja, super, ja, super. Geil, oder? Was? Ah, ich weiß noch was. Ah, falsch rum. Aber ist wurscht. Das ist falsch rum. Die Maus. Na, schau her, so kann jeder das machen. Ich bin aber noch immer Zweiter, das passt schon. Ermittler. Ich muss irgendwas schnell schauen, aber die Karte ist schwer zum Besiegen. Er zeichnet. Oh, krass. Das also ist 4. Was ist diese? Was ist diese? Warum hör ich mich doppelt? Ah ja. Was ist diese? Warum hör ich mich doppelt? Ah, ist schon wieder vorbei. Ah, ja. Ah, das ist doch ein Klettverschluss. Was? Was? Er sagt, ah. Er hat wieder umgeschaut. Ah! Ah, ich weiß auch. Alter! Scheiße. Ich bin Depp. Ah, nein, warte mal. Trinken wir jetzt endlich mal ein Schnipp, Schnapp, Schnapsi. Ah, ja, also. Na. Ich stehe auf der Leitung. Echt, oder? Hast net gewusst? Knoten und ich bin Vierter. Also das mehr Buchstaben für Knoten ist halt schon. Das darf nicht sein. Kat oder Knoten eigentlich. Steht schon fest. Was ist denn das? Ah. Ja, ich hab irgendeinen Kack reingetan. Ich hör gar nix. Ah. Jawohl. Was? Hä? Ja, es müssen drei Leute skippen. Das weiß ja jeder. Ich hab's net erroden. Ma leck, also was? Von dir hab ich schon bessere Sachen gesehen. Schaut aus wie eine Fliege oder Augenklappe oder so. Das hängt schon wieder bei mir. Kann noch einer skippen, was? Nein, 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 jetzt kommt sie. Das war davor so Anmoderation. Das hängt. Das ist auch wieder net frei, oder? Ich bin noch immer bei der Sonnenbrille. Wieso hängt das so? Das gibt's doch nicht. Das spinnt komplett da. Baum. Der tut nicht weiter. Ich glaub, ich hör dann auf. Das war aber schon super gezeichnet. Ja, war ganz fresh. Ich hab noch immer die Sonnenbrille da. Was? Was oder Kat, habt ihr schon Schnapsel ausgesucht? Das kann ich aussuchen. Geduldig, das war aber schwierig gewesen. Wie möchtest du denn das zeichnen? Wir wollten geduldig zeichnen. Ja, das ist man aber selber schuld, wenn man das auswählt. Er hat er nicht. Ja, wahrscheinlich automatisch. Oh, das ist ein fetter Strich. Jetzt hängt sogar die Werbung. Leische, kannst du mal den Twitch-Chat aufmachen und da eingehen und den laufen lassen? Wo laufen lassen? Ja, einfach im Hintergrund leise. Jetzt bin ich wieder drin. Also, ob ich schau, ob der lauft, oder was? Na, einfach laufen lassen. In einem anderen Fenster. Ohne Ton. Ja, weil er dann auf zwo geht und dann kommen beide uffi und dann kommen vielleicht neie Scribble-Leit, weil ich jetzt Scribble eingestellt hab. Wer schreibt denn da? Wer schreibt denn da? Cut. Käsehobel, alles klar. Was? Käsehobel? Ja? Ah, ich hab's. Ich weiß. Na. Ich hab's, ich weiß. Steckdose oder was? Ich weiß, jawohl. Jawohl. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, Leit. Ach so, ich weiß auch nicht. Okay. Das ist gut Zeichen. Also, das geht. Es geht, oder? Ja. Ach, reparieren. Wer soll denn sowas schreiben können? Wie soll das der Michi? Aber warum hat das der Michi wieder als Erster erraten? Weil er abschaut. Also der arbeitet in einem Baumarkt, natürlich weiß der das. Und in dem best, also so ein krasser Baumarkt. Michi, mir kemmen frei irgendwann, gell? Wenn das Corona vorbei ist. Wer hat denn das Reparieren überhaupt gezeichnet? Maria zeichnet grad. Ja, dann kann ich ja gar nicht sein. Na, eh nicht. Du bist halt voll schlau. Das ist gut. Cut hat alles. Erste-Hilfe-Koffer, ja. Prost. Ah, irgendwas mit Koffer. Medizin. Ah, scheiße, falsch geschrieben. Meine Fresse, aber das darf halt auch nicht sein. Arztkoffer, ah, leck mich doch am Arsch. Ich kann sowieso nicht mehr mit, weil ich bin. Ja, weil sie auch noch sechs müssen. Jetzt wird's wieder schwierig, Leit. Phrases choosing a word. Ja, wenn ich das jetzt wisse, glaubt's, ich schau. Doppelname auch noch. Jetzt passt's auf. Jetzt. Ey, das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Tanzen. Hä, was? Wer ist zeichnet und Cut? Cut hat geschaut. Hä? Cut hat geschaut. Okay. Mittler hat geschaut. Hey Agnes, servus. Agnes am Start, spielst du mit? Was? Ist im Chat. High Five. High Five! Super zeichnet, was? Sag selber. Was? Ach so. Diese, oder was? Andere gleiche, diese. Jetzt bin ich dran. Von diesem. Begrüßung. Hallo, Frau Bo. Vordersorgminister und Fleischine sind live, oder was? Na, mir san live. Also mir san live, aber die sind dabei. Die sind dabei. Was ist denn das für ein Wort jetzt? Hat's irgendwas nur, weil ich glaube, ich muss mal ein Pipi machen. Jetzt hab ich zu lang gewartet, jetzt hat's irgendein Wort genommen. Das ist ja, Alter. Was soll das denn? Maria schreibt. Servus. Das kannst du alles. Spielst du mit oder was? Ey, was wird denn das da? Weg damit. Michi, was ist los mit dir? Ja, ich hab alle drei Wörter waren behindert. Schleifpapier 800. Das ist ja geil. Mir gibt es halt einen Tipp wenigstens. Jeder, jeder. Ja, ich tipp, ich kenn das Wort nicht einmal gescheit. Ach so. Bohnen und noch was dazu. Ach, heute ist nicht mein Tag. Die Bohnenstange, meine Damen und Herren. Ja, es ist wirklich schwierig, muss man sagen. Ja, das nächste Wort war erniedrigend und Luxemburg. Also, nein, Kolumbien. Luxemburg verfolgt die, ja? Na, Kolumbien war das. Ah, das is. Ah, wie heißt denn das Teil? Jawohl, jetzt. Ah, wie schreibt, ach so. Na, ich hab's auch. Bin auch wieder dabei. Bin zwar Letzter, na fast. Michi is hinter mir, geil. Ich bin Letzter, wenn ich rausgeflogen bin. Sonst waren die Zweiter oder so. Ja, Agnes, spielst du jetzt mit oder net? Luftpumpen. Muss man schon mitspielen, ne? Ich möcht einmal Einfach auf den Link klicken, ja. Wenn's mir net aussiehert. Ja, gut. Oh, was is jetzt los? Ist weg, oder? Spielen wir dann Stadt, Land, Fluss, oder was? Nein, ich möcht nur eine Runde Scrabble, weil ich möcht nimmer ausfliegen. Was möchtest du? Ich möcht nur eine Runde machen, weil ich einmal eine komplette Runde spielen will, ohne dass es mich aussiehert. Ach so, ja, das ist schlecht bei deiner Leitung. Was schreibt der schon wieder? Fuadersack oder was? Aha. Plus. Ah, ich weiß. Was ist denn das? Ah, na. Ha. Ja, das stimmt doch, oder? Haha und Kekse. Immer. Na. Ah, was wird denn das? Ja, Michi, du bist so ein. Ah, wer warst denn du das? Ah, Scherzkeks. Ja, hätt ich fast gehabt eigentlich. Scherzkeks. Oh, jetzt ist der Agnes auch dabei. Lichterkette. Obelisk. 400 Bohnenstange. Ja, versucht's jetzt einmal. Was ist diese? Ah. Das haben wir doch auch schon mal gehabt. Jawohl. Ja, da kann ich dazu nimmer sagen. Aber ich sag euch eins, Agnes und Fuadersackminister, wenn's bei mir abschaut's, gell, wenn ich dran bin, dürft's ja net im Stream schauen. Das ist nämlich bescheißen, das darf man nicht. Da kann man bannt werden. Permaban gibt's dann. Ach, sehr gut, ja, also die komplett vergessen, die Runde. Internet. Ja. Meisi, ist Chips essen erlaubt während dem Stream? Natürlich nicht. Ah. Das ist ja so laut, ah, du musst ja muten dann. Ja, hab ich ja vorher grad gemacht. Ja, was sind die? Gibt's da noch mehr? Skelett. Was ist denn das für ein Teil? Gassi. Gassi. Ja, die Maria. Ah. Ja, du musst ja schon mal was einschreiben, Agnes. Ein bissel mitraten. Nicht einfach nur zuschauen. Rülpsendes Haustier, ach. Ah. Jetzt hab ich's. Ich hab's auch. Geil. Rülpsendes Haustier ist es bestimmt. Ja, sie hat's ja schon. Okay. Und wann das? Ah, ja. Ich sag schon nix mehr. Bin schon start. Was war das Lösungswort? Biss. Das war der Abdruck von den Zähnen, das ist halt. Klar. Ah, warte. Okay. Segelboot, ja, ist ja nicht. Segel. Titanic hammer schon gehabt, gell? Ja, ich hab schon gesehen, Frau Bo. Macht ja nix. Ich hab mir gedacht, du schreibst nix. Was ist denn das? Ah, das ist ein russisches U-Boot. Ja, aber was ist denn das? Ergibt alles keinen Sinn. Zeppelin ergibt auch keinen Sinn. Ah. Meerestauchgerät. Ja, was passiert? Die Runde ist für mich vorbei. Also Farb darf's natürlich net geben, ne, ist klar. Das ist doch. Das geht, das passt nicht ein. Ja. Hey, was? Was ist denn das da? Irgend sowas. Ist doch einfach. Ach, Mann. Okay, das ist super zeichnet, das muss man wirklich einmal sagen. Komplett vergessen, was das ist. Der Mittler hat doch geschaut, ja. Das glaub ich nicht. Aber man weiß es nicht. Nächste Runde. So, was machen wir jetzt? Stadt, Land, Fluss, oder was? Nein, nur eine Runde. Noch mehr Runden. Machen wir zwei, oder? Ich probier's jetzt zumindest. Und dann kommt Stadt, Land, Mordwaffe. Jetzt musst du Agnes zeichnen. Agnes, bin gespannt. Ich glaub, die spielt das erste Mal. Also seid's nicht so. Ach so, ich bin die ganze Zeit gemutet und laber mit euch. Das 2005er Schleifpapier, sehr fein. Schleifpapier haben wir alles Mögliche. Da zeichnet Bill der Vorsorgeminister, mit Sicherheit. Iglu. Ich kann da nix erkennen. Schmutz. Jetzt ist irgendwie. Das ist ein Pfeil, oder was? Hä, wie? Was ist das? Ermittler. Da warst tot, oder? Ich glaub's ja nicht. Wie hast du das gemacht? R und M. Aha, was kann man da draus schließen? Armbrust. Armbrust. Meine Herren, man muss ja noch 1000 Strich machen. Ach du Lecke. Jetzt kenn ich wieder die Wörter, kannst du wieder komplett vergessen. Ach, apropos Freising, habt ihr einen Schnaps? Sauf halt du nicht so viel, wenn du morgen arbeiten musst. Ich muss ja erst um 9 arbeiten. Erst, das ist für die, wie wenn ich um 4 in der Früh aufstehe. Das stimmt. So, weg damit, das kannst du vergessen. Größeren Fehler. Ist das wieder ein Kreis, oder was? So, jetzt machen wir zuerst einmal einen Rest. Der Wass hat schon wieder. Mittler. Ja, aber das hat mit dem Pulli nichts zu tun. Ja, das ist schon klar, das ist wieder Michi-Technik. Ja. Mein Gott, mein Gott, Michi-Style. Ah, das am Handy hat's ja. Habt ihr kein Laptop oder irgend so ein Scheiß? Kann da der Meier dafür? Oder was? Ja, die haben kein Laptop net. Nein, null Schnaps. Eben, null Schnaps wird getrunken. Warum? Nein. Du wirst dann wieder so ausfallen, Fleischi. Okay. So, das ist jetzt der Zahnarzt. Zahnarzt sauber zu kurz. Ah, ja, stimmt. Ah, Moment, Moment. Ich sag, dass das das ist. Nein, ist auch zu kurz. Ja, was ist denn das für eine Kreatur? Ellerbuller. Oh. Ah, was? Ah, wie heißt denn das gleich wieder? Das hab ich auch schon mal gehabt. Beim Zetteln, oder? Nein. Ah, Spinnenbiss, ha? Ah. Ja, ich hab's. Ah, was ist das hier? Ah! Das ist gut. Das darf man nicht schreiben. Ah. Das ist gut. Daumen nach oben. Katz. Nur den Ermittler hat er, das ist gut. Hä? Also der Zeichenbär. Wie heißt denn das gleich wieder? Mir fällt's wieder net ein, leck mich doch am Arsch. Der Zeichenbär. Muskelkater. Aber ist ja gut. Muskelkater war das auch so? Mhm. Was? Losing a word. Was, ich bin gekickt worden, hallo. Ja, ihr habt's mich gekickt. Ich hau noch mal einen Link rein. Ihr seid ganz tolle Freunde. Ja, keiner kickt. Ja, du bist, Fleischi has been kicked. Ja, mi bin ich auch schon gekickt worden. Ja, wie heißt denn das Scheiß drüben? Nein, ich hab's richtig geschrieben. Ich bin jetzt Zweiter. Ah, was super zeichnen, muss man wirklich auch mal sagen. Kann man auch mal einen Daumen nach oben hergeben, ne? Daumen nach. Ja, super, ich hab gar nichts gesehen vom Zeichnen. Das sind schwierige Begriffe. Bumerang. Schreibt man Bumerang so, oder was? Ich hätt's auch nicht geglaubt, aber ja. Ist Futtersackel auch da, oder was? Hat der keinen Laptop? Wo schaut denn der Pornos an? Am Handy, oder was? Handy. Ja, ja. Das ist ja lächerlich. Der hat ja nix, der hat nix. Er hat ja nix, nein, er hat ja nix. Selbst die Wohnung gehört ihm nimmer, weil sie ihm Miete zahlt. Ja, genau. Und Flughafen, da hat er noch. Was ist denn das? Das ist Hä? Mein Spezialgebiet. Einer meiner größten Hobbys, Meisi. Ah, hab schon, ja. Hab gleich an die gedacht. Nein, er hat ja nix. Er hat ja wirklich nix. Aber 40 geworden. Wahnsinn. 40 ist er, ja. Dass wir das miterleben haben dürfen, Meisi, dass das der 40 wird. Das war schon ein Highlight, das muss man auch sagen. Episch. Ich bin ja dann eingeschlafen. Wo der super DJ da war, gell? Muss man auch sagen. War da, ja, stimmt, hab ich auch gehört. Du hast geschlafen, gute Schlafmusik. Ja, mei, ich war halt irgendwann müde. Ja, das kann schon mal passieren. Was ist denn das? Das ist doch so Snapchat. Na. Ein Handy? Snapchat. Ja doch, das gibt's auch für Snapchat so. Aha. Ah. Dusch. Jawohl. Mei Michi. Mega DJ. Ja, das war echt ein Mega DJ. Weil wir sind die weltweit gefragt sind ohne Ende. Boah, Maisi, du bist ja vor mir, wie geht denn sowas? Was? Ja, geil, ich bin Fünfter von sieben. Was ist denn das? Ah. Irgendwas mit Schwanz. Na. Nein, jetzt hat sie. Schwamm! Ah, es war schon gut. Schwanz war nicht so weit weg. Oh, jetzt. Oh, Mace ist Choosing Award. Ja. Jetzt wart einmal, das hat der Fleischi vorher gezeichnet, das probier ich jetzt aus. Okay. Dann weiß es normal jeder. Wo ist das? Ich bin deppert, oder was? Ah, ich bin blöd, ey. Jetzt haben's schon wieder alle, haben's alle geschaut. Alle haben's geschaut. Ja, aber das hat er gar nicht zugeschaut. Oh, wieder. Alle haben geschaut. Was muss Alle. Oh, jetzt. Aber ist eh gut für mich, krieg ich Punkte ohne Ende. Was ist wieder für Was ist diese? Ja, es hat in meinem Kopf auch ein bisschen anders ausgeschaut. Ist das so ein Spiel? Das ergibt keinen Sinn. Es gibt null Sinn. Okay. Ah, na, doch. Ja, Wetter, ja, das hätt ich auch geglaubt. Wer noch einsteigen mag, jetzt haben wir acht Leut und acht Leut haben im Chat. Das ist geil. Oh, zwei sind auf, Ja, was soll denn das sein? Ah. Jetzt hab ich gedacht, ich hab's richtig. Dabei war's kackt, das war gleichzeitig. Hä? Ist verboten das Jahr. Oder na, das ist ja gar nicht verboten. Winter ist verboten. Ja, ich glaub schon, wegen dem Skifahren und so. So ein Scheiß. Wieso kannst du nicht einfach normale Wolken machen und dann Schnee? Ich wollt eigentlich so ein Was ist da so schwierig dran? So ja, aber das waren doch keine Schneeflocken, das waren ja. Ja, in meinem Kopf hat das auch anders ausgeschaut. Ja, was mach ich da eigentlich? Was, der Ermittler hat's schon wieder, das gibt's doch nicht. Ah! Mach ich da was? Was? Das gibt's doch nicht. Das. Ah. Wir zeichnen das wieder, der Michi. Ja, alles klar. Was ist denn das? Ich bin Michi, Alter, ich bring dich um. Ich bin zu dumm für alles. Bus. Mein Gott, der Bus, der rot normal jeder. Also. Kann man noch Vierecker da malen, noch Vierecker da. Lugacke, hab ich die. Lugacke. Ach so, ich hab's nicht, scheiße. Was, ich hab's schon. Jetzt macht er wieder. Ach, das ist doch. Der macht mich noch. Super Ermittler, Daumen nach oben. Der macht eigentlich nicht sein. Also wer noch mitspielen mag, da schaut's her. Der macht zuerst das eine andere und dann. Vierter. Weiß, du bist noch immer eins vor mir, das gibt's nicht. Ja, es ist geil. Es fühlt sich gut an. Jetzt geh ich richtig ab. Ja, jetzt gehst du nicht, jetzt konzentrier dich mal. Ja, okay. Was zeichnen? Was zeichnen? Es schaut schon wieder komisch aus. Was ist denn das da dahinter? Oh, jeder natürlich. Was? Ich bin es nicht. Was ist das? Ah. Was ist denn das für ein Ding da oben? Was ist das? Was ist diese? Ah! Ah, ist das ein... Nein, das kann's nicht sein. Oida. Was ist das? Was ist diese? Das musst du wissen, Maisi. Ist das eine Stirnlampe? Spielt bei euch in der Band auch. Okay. Ah. Danke. Was? Hast du sie? Ah, na, scheiße. Ja, ja, ich bin immer noch vor dir. Ich hab mir gedacht, ich hab so zum Schluss gesagt. Aber ich bin gleich vor dir, Maisi. 10 Punkte, Alter. Jetzt geht's ein Kopf-an-Kopf-Rennen. Okay. Na gut. Ah. Ah! Zack! So schaut's aus! Super zeichnet, Daumen nach oben. Kann doch nicht wahr sein. So schaut's aus, Leute. Habt ihr's gesehen? Das kann doch nicht wahr sein. Das ist wahr, das ist wahr, weil das ist ja allgegenwärtig. Ne? Ja. Ja. Das ärgert mich jetzt aber schon. Das kann dich auch ärgern. Ja, das ärgert mich jetzt schon. Das muss dich auch ärgern. Und Maria weiß noch immer nicht. Haha. Haha, Dummbeutel. Ah, jetzt, jetzt. Jetzt. Oh, und Maria zeichnet. Fleischi 1575 und Maisi ist zwei Plätze vor mir. Yes, ich geh jetzt, wir gehen am ersten Platz. Oh, 1860 hab ich, scheiße. Oida! Das ist doch ein Witz. Was ist denn das? Ah. Ha! Super, Fleischi, ich hab's schon wieder. Jetzt kommst du dran. Na, super. Super gezeichnet. Ah. So überholst mich du nicht. Die ist jetzt nochmal tot. So kannst mich du nicht überholen. Ah, ich bin wieder drin. Oh, jetzt. Jetzt komm ich selber dran. Oh. Und wehe, es schaut einer, dann wär ich sauer. Was nehm ich jetzt? Okay, ich nehm das. Es wird schwierig. Ja, super. Da, da. Da, da. Hey, das gibt's nicht, ja. Dann machen wir da noch, Das kann nicht sein. Fleischi, was ist los? Hey, wieso hat das jetzt hier? Das gibt's doch nicht. Machen wir da noch. Das ist schwer zu erkennen, aber. Toll zeichnet, Maisi. Voll, oder? Hä? Na ja. Dinosaurier, oder? Ja. Nein, es soll kein Dinosaurier sein, es soll ja, wie heißt's? Nein, das hätt a Ding sein sollen, a Giraffe. Das ist a Giraffe, Leute, das war a Giraffe. Konzentriert euch einmal wieder. So, ich bin vorm. So, was machen wir jetzt? Stadt, Land, Fluss, oder was? Oder kann man noch neue Games suchen, irgendwie? Brawl Stars. Ja, aber jetzt bleiben wir doch beim Scribble, oder? Ah, so, auch langweilig auf Dauer. Ja, aber bis wir alle beim Stadt, Land, Fluss sind, muss ich ja schon schlafen. Ja, einmal Stadt, Land, Fluss können wir durch, das ist so schnell gegangen. Ich schau mal schnell. Frage in den Chat. Frage in den Chat. Ja, natürlich, ich bin schon fertig. Also, ich muss nur einschenken. Frage an Da, waren wir schon da. Chat. Seid ihr auch Stadt, Land? Das war Stadt, Land, Fluss, ist auch ein super geiles Spiel. Restream-Werbung. 1 in den Chat. Oder das, das oder das. Oder. Maria sagt, Stadt, Land, Fluss passt. Agnes sagt, nochmal zeichnen. Oh, der Wast hat 1 in den Chat geschrieben. Maisi, Der Erste, der bei uns 1 in den Chat geschrieben hat, ist der Vas. Nochmal zeichnen, ja, nochmal zeichnen. Was hammer dann da alles? Worms, Alter! Was? Worms war geil, hey. Ja, wenn das funktionieren würd. Aber das musst du auf Steam runnerladen. Echt? Ja. Was ist denn das, Steam? Jetzt gibt's ein Steam, ja, es ist eine Plattform, wo ich das. Ah, viel Einser im Chat, sag ich. Ganz viel Einser. Oida. Ja, dann 1 in den Chat. Ja, Maisi, dann müssen wir nochmal zeichnen. Ja, okay. Hat und was habt ihr schon Schnaps eingeschenkt? Fragezeichen. Aber wir haben ja viel Einser, also. Ja, was? Darf man auch noch zusammenprosten? Was trinkt ihr für einen Schnaps? Eine Berliner Luft hab ich getrunken. Boah, das ist doch kein Schnaps. Es geht wieder los. Geht schon wieder los. Der Luca AG, wer ist denn das? Luggage. Ja, dann zum Wohl. Da steht kein Wort da. Ja, wenn er raussucht. Aha. Luggage. Oder wie das heißt. Ist es der Lucky oder was? Der Weiß doch ich net. Vielleicht. Das weiß doch kein Mensch. Also Agnes und Loser, Raff. Ach so, Luggage heißt das. Was ist denn das, glaub ich, da? Ja, was? Ah, wie heißt denn das? Leck. Hä? Der zeichnet ja gut. Was ist denn das? Was wisst, woher wissen die das? Ah, ist das ein. Ah. Das hab ich doch schon geschrieben. Wie schreibt man denn sowas? Was weiß ich auch nicht. Ah. Kacke. Na. Ich hab das schon eingeschrieben, das ist ja auch mein Hobby. Was? Fotograf. Fotograf. Leck mich doch am Arsch. Ist das lächerlich. Jetzt ist gleich wieder der Fotograf. Ich glaub, ich spiel noch ein bissel Fortnite, ha? Was, meinst du? Ich glaub schon. Oder PS5, FIFA. FIFA, ja, das ist gescheiter. Das kann man auch spielen. FIFA hab ich auch. Möchtest du eins spielen oder was? Hast es du? FIFA? Nein, ich mein an mich. Ah, was heißt denn das? Ah. Jawohl. Ist das das, was ich geschrieben hab? Ah, jetzt hab ich einen Fehler gemacht. Ich hab's vor der gehabt. Ah, nice. Jetzt hab ich einen kleinen Fehler gemacht. Was zeichnet denn der da zusammen? Ach so, sehr schön. Aber was ist das? Ah. Daumen nach oben. Echt gut. Oida, das gibt Punkte. Tscha, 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 tscha. Cut, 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 was ist los? Ah, jetzt. Ich bin Lukake. Ah, das ist Dognes. Ach, Luggage, Luggage wegen Luggage, ah, Luggage, super, super Vorschlag. Hättest du gleich Flughafenbesitzer eingeben können. Cut Loser, okay. Depp. Wer zeichnet denn eigentlich? Der Michi? Ja, weg damit da. Ach so, da müssen wir ja ein bissel warten, bis die Lösung kommt. Ja, beim Ding dauert's immer ein bissel, beim Michel. Schanze. Ich mach auch einen Wallkick. Ja, drei Punkte. So, das ist eine Straße. Ja, das haben wir schon gecheckt. Und da fährt. Ah, ne, er weiß schon. Fährt der Bulldog oder was ist das? Da fährt ein Traktor jetzt. Und was ist das da? Was ist das? Easy. Das ist wirklich einfach. Feldrand. Aha. Da kann ja auch genauso gut ein Auto stehen. Hab den Namen automatisch bekommen. Ja, genau. Luggage kriegst du automatisch. So ein Dampf. Aber es heißt ja gar nicht Luggage, oder? Was? Ich bin Erster. Ich bin Sechster, jawohl. Wie ist das passiert? Na, du holst noch was. Jetzt zeichnet er mit, so. Oh. Jawohl. Oida. Wie schreibt man das? Gut gezeichnet. Ah, leck mich doch am Arsch. Was? Ha, viermal hab ich jetzt falsch geschrieben. Das kennt der Rafa aber aa net in seiner Zimmerwohnung. Nein, das kennt er net. Das ist das, was noch besser ist wie ein Balkon. Das muss man schreiben können. Das muss man halt schreiben können, ja. Da trauen sich halt viele aa net. Ich trau mich da schon. Ich kann schreiben, drum. Der Ermittler ist dicht hinter mir. Der Ermittler ist dicht, da kannst du davon ausgehen. 10 Punkte, das darf ich net verlieren, weil sonst. So. Hä? Hä, was, das sieht mir gar nix. Was? Was sind das? Was ist diese? Liegt da einer, oder was? Ah, du warst schon wieder. Ja, wirklich. Der weiß alles. Der weiß alles. Kat schaut wieder um mich, sehr klar. Was? Ah. Mei, was das jetzt aber wirklich besser zeichnen kann als Bühnenchef. Meine Herren. Zweiter bin ich. Ach, gut. Das gibt's ja net, sowas. Das geht nicht. Ah. Ach du meine. Oh, da hab ich einige Punkte gekriegt jetzt, oder? Oh, Maria ist wieder nei drin. Jetzt schmeißt's mich nimmer raus. Ist gut. Ist gut. Ist gut, Cent. Daumen nach oben. Ganz klar. Maus. Aber der rosa Schwanz ist schon komisch. Basis choosing a word. Jetzt wird's wieder richtig interessant. Ah, das haben wir vorher schon gehabt da. Ich hab immer geile Wörter. Uh, vorher schon. Ah, dann haben wir da so, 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 so. Arme und dann da. Wenn das jetzt stimmt, ich hab echt nicht geschaut, okay? Und da auch noch Arm her. Hey, Alter, was ist denn das? Ah. Also die, was das jetzt alles erraten haben, die haben alle geschaut. Ich hab gesagt, das haben wir vorher schon gehabt. Nein, okay. Ja, aber wie kann man das erraten, bitte? Ist das echt nicht? Ja, weil das vorher grad da war. Das schaut eher nach einem Penis oder nach irgendwas aus. Stimmt. Als nach einem Fotograf. Also ich schreib nix mehr rein, weil ich scheiß net. Dieselben Begriffe. Das braucht aber nicht. Eigentlich nicht, das sind immer andere, aber man gibt. Ja, außerdem hab ich das vorher auch nicht erraten, das scheiß Fotograf. Da hab ich immer ein Selfie eingeschrieben und lauter so. Aber der hat halt echt die besten Füße, was es gibt. Ja, das sind halt Wasserfüße vom Drachenlord. Jetzt bin ich aber wirklich gespannt, was Maria wieder zeichnet. Liechtenstein. Nein. Er hat die wieder. Ja, das ist doch, haben wir doch schon mal. Hä? Orchikas. Wie schreibt man das? Lippenstift. Ah, geil. Wer zeichnet das? Maria. Maria. Vibrator, Geleck. Das muss Orchikas sein. Zipfelkater. Hä? Ich hab keine Ahnung, was das ist. Ah. Wie bitte? Alter, was hab ich denn jetzt da? Scheiße, ich bin weg. Datenschutzerklärung. Na, du bist nur da. Aber ich war kurz weg. Aber jetzt hast du schon. Ich hab's. Was, der Michi hat's erraten. Michi schaut wieder zur Maria um, weil die vom selben Land han. Meine Herren. Stimmt doch nicht. Ja? Freilich, die is auch von Österreich. Das war Glick, also es war echt. Ich mag gar nimmer raten, mag ich nimmer. Rasierschaum. Oh, leck. Wie kann man sowas erraten? So ein Dreck. Ja, es ist wirklich ein Dreck. Es ist Alter, jetzt ist der Dampfminister und Fleischini sind grad am Start. Wo han die am Start? Die suchen jetzt ein Wort aus. Ja, jetzt hat er wieder ein dicke Stift drin. Die spielen echt am Handy, oder? Das glaubst du selber nicht. Die haben ja nix. Die haben ja nix. Sie hat schon einiges, sie hat einiges, aber er hat gar nix. Er hat nix. Er hat nix, er hat nicht. Das Schwarze unterm Nagel hat er nicht. Was soll denn das wieder sein? Mülltonne. Ja, das ist doch. Etikett, was das ist doch ein Witz. Ja, ihr müsst halt mal schauen, was ich schreibe. Wo soll man da schauen? Ich seh das ja nicht. Das ist ein Kartonficker in meinen Augen. Ich hab's. Ich hab's. Is echt nicht, is echt gut zeichnet, is echt gut zeichnet. Aber er zeichnet da nicht, da zeichnet schon sie, das weiß aber wirklich jeder. Is echt gut zeichnet, is echt gut zeichnet. Kopieren. Ah. Ah, Kopierer. Cut ist Alter. Jetzt weiß ich aber auch nicht, was hier aus. Fleisch, ich bin schon wieder vor dir. Ja, ich muss jetzt was zeichnen. Daumen nach unten. Okay. Das passt. Da kann man nicht mehr rückgängig machen. Strich. Also ich mach jetzt die Michi-Technik, gell? Super. Und dann kimmt ja da immer sowas. Ach so, wollt die andere Farbe eigentlich. Machen wir einfach so. Und das ist auch dann das gesuchte Wort. Ja, ich hab's. Was? Ich hab's. Der Michi kennt sich aus in der Zeichentechnik. Das ist dann auch oft eingemauert im Freibad. Aber ja, das ist echt Michi-Style. Eingemauert. Vorher das Sprungbrett zeichnen und dann erst. Darf man auch nicht vom Seitenrand einspringen. Oh. Okay, jetzt kommt fast das Gleiche. Ihr seid eh nicht bös, wenn ich mal eine rauchen geh zwischendrin, oder? Okay. Dann kommt da. Zack. Also, nein, was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Was ist denn jetzt? Okay, geht wieder. Okay, und, ja, die Kai. Jawohl. Was? So eine Rutsche, oder? Ach so. Ich schreibe Rutsche, dann krieg ich knapp, oder was? Da muss ich doch knapp kriegen. Das versteh ich jetzt nicht. Aber alles muss ich auch nicht verstehen. Hallo? Haben wir wieder da, oder? Stream noch online. Hey, die Maria hat. Warum redet sie nicht mit mir? Total. Hallo? Ja, ja. Wo ist eigentlich der Maisi? Von dem hört man gar nichts mehr. Hört ihr mich? Ja. Mais, Mais. Okay, ich bin wieder da. Lukic left. Zwei Zuschauer, mir hat's echt den Stream ausgehaut. Patrone. Schaut halt einmal nach, ist der Stream noch da oder nicht? Nein. Patrone, ach du. Ich kann ja auch nicht alles sehen da, Leute. Das müsst ihr auch verstehen. Ja, jetzt sind wir wieder da. Patrone, bist du deppert. Ich bin Zweiter und das freut mich. Das sieht nämlich wirklich gut aus. Ja, es ist wieder alles da. Keine Ahnung. Ich glaube, es ist wieder alles da. Musst den Discord runterladen. Ist so ein Free-Programm. Dann kann ich den Link schicken. Discord, Kultur, Zockerei, Hunzenberg. Meine Musik, ich kenn da absolut gar nix. Kann ich auch antworten. Was ist? So, wir haben wieder da, Leute. Ich hab technische Probleme, ich kann nicht mitraden, gell? Ich schreib irgendwas rein. Das müsst ihr auch verstehen. Wie, ja, bitte? Ja, was soll denn das bitte sein jetzt? Ja, die musst du runterladen, Maria. Runterladen. Discord, kostet nix. Aber ich schicke dann den. Spargel, das hätte ich fast. Spargel, Spargel. Kopieren. Ja, das ist eindeutig. Ich weiß nicht, wie ich das schicken soll. Das weiß jeder, das ist ein Da kann ich's nicht reinschreiben. Kommt jeder rein. Einfach Discord. Ah. Ich hab's. Ich hab mich zuerst verschrieben. Ah, das gibt's doch nicht. Jetzt spielt sie noch, oder? Jetzt warte mal, wenn ich. Ich hab mich zuerst verschrieben, das ist so ein Witz. Wer ist denn diese? Bo spielt mit. Ja, der Genosse bei den Ludolfs, oder was? Gänseblümchen. Mais is choosing a word. Oh, ja, was? Okay. Ah, jetzt kann ich nur raten. Warum? Hey, das ist doch. Ist doch einfach, oder? Ja! Wo ist Agnes? Wer ist denn Agnes jetzt nur, oder? Ich bin Zweiter. Ich bin still jetzt drauf. Cut gewinnt eh immer. Ja, super. Zweiter Platz. So, wie geht's weiter? Stadt, Land, oder? Spielen wir mit Stadt, Land, oder was? Ja, ich glaub schon, oder? Also, okay. Ich weiß auch nicht. Mir ist das egal. Ich weiß es auch nicht, Leute. Ihr müsst es wissen. Stadt, Land, Moorwaffe. Wie ohne Instagram, hä? Brauchst kein Instagram. Brauchst Discord. Nur Discord runnerladen. Ich versteh dich net. Hä? Die Links, wo ich jetzt reingepost hab, das macht er automatisch. Das hat nix mit dem Discord zu tun. Aber ich weiß net, wie er den Discord-Link, ich schick am Fleischi, der soll den noch schicken. Würd ich sagen. Wenn mich das fragt. Hä? Ich versteh's net. Das is a unabhängiges Programm. Aber du brauchst halt einen Link und den schick ich jetzt am Fleischi und der soll ihn dir schicken. Würd ich sagen. Kannst du am Handy auch machen. So, wie geht's jetzt weiter, Leute? Habt ihr noch ein Spiel oder was? Mir ist das egal. Ich kann da nochmal starten. Scheiß drauf. Ich muss ja net viel Technisches haben, aber wir haben brutale Probleme grad. Also ich hab's jetzt am Fleischi geschickt, den Link, den soll er dir schicken, den gibst du einfach her und dann bist du schon da. Maria is choosing. Oh, ich hab einen Furz lassen, ganz geheim. Keiner mitgekriegt. Ah, wenn noch jemand mitspielen mag. Ah, jetzt hab ich den Link nimmer. Scheiße. Ah, der ist da herum, oder? Ah, da ist er. Dann muss ich den schnell kopieren. Scheiß Technik, schreibt der. Wer? Ja, was ist das? Ah, das ist eine Flagge. Okay, doch. Jawohl, ich hab's. Ach, der Knossi. Nichts Böses steht. Was ist denn jetzt schon wieder? Super gezeichnet. Fleischi, geh wieder in Discord rein, dann kommen wir rein. Wo ist denn das Beutel mit dem Knossi? Check's net. Ist gut, hast du's, oder wie? Ja, und jetzt irgendein Wort zufällig ausgewählt gekriegt, oder? Ja, ja. Eine, ey, du. Bo. Ich rate mal. Du müsst jetzt raten, weil der Fleischi ist nimmer da. Der ist jetzt wieder besoffen, jetzt tut er wieder, was er will. Ist immer so. Drum, im Internet darf man keinen Alkohol trinken. Ich rate jetzt mal. Das ist ein Mute. Sitzt irgendwo am Voll. Voting to kick. Kickt man, oder? Nein, nein, wir dann nicht kicken. Ach so, nicht kicken. Ja, das, nee. Oh, das zweite Wort ist O. Ja, Maria, ich hab's an Fleischi schon geschickt. Also. Boah. Ist ein Kommentar. Boah. Jo, ja, was? Jetzt zeichnet er. Jetzt zeichnet er. Skribbel.io. Religion. Hey, Leute. Kathi Hotz, das gibt's nicht. Addition. Kathi Hotz. Addition. Das ist schon gescheit, gescheit. Gescheit, gescheit. Ja, was ist? Ich kann alle drei Wörter nicht zeichnen. Hallo, da bin ich wieder. Servus. Maria, das mit dem Discord, das müssen wir zusammen machen. Sie hat sich auch schon runtergeladen, sie braucht da nur noch. Ach so. Sie hat sich schon registriert. Ja. Du brauchst ja nur noch einen Link schicken. Ich hab den Link geschickt. Den Link musst du jetzt einfügen. Da musst du auf. Oder wie heißt denn du? Dann kann ich dich einladen. Moment. Hallo? Stocki. Ja. Stocki? Ja. Ja, jetzt bin ich, also ich hab jetzt das eingeladen, jetzt bin ich. Wie heißt denn? Maria. Wie heißt denn? Warte mal, warte, warte. Maria heißt. Jetzt warte mal. Ja, aber die wird vielleicht anders heißen im Ding. Es ist so ein blödes Wort, ich tu das jetzt alles wieder. Fleischi, mute dich mal. Ich muss euch einen Tipp geben jetzt. Es ist eine Nuss. Es ist eine Nuss. Ja, ab und zu haut's einen raus. Und der hat's. Und das ist, ja, der, ich weiß nicht, wie das genau ausschaut. Das, ja, ich hör jetzt einfach auf zum Zeichnen. Warum? Schreibt da keiner mehr, oder? Ah, doch, die schreiben. Was hat's? Nussknacker hast du schon mal gehabt, oder? Ich hab gar nix gehabt. Nein, Nussknacker hab ich nicht gehabt, ne. Aber da waren drei so Wörter, die wo du nicht zeichnen kannst fast. Das ist ja. Ah, jetzt haben sie mich auch gekickt. Aber ich bin gleich wieder da. Ach, du. Ich hab's. Super gezeichnet. Ermittler, super gezeichnet. Du fotografierst und bist kreativ. Oh, das ist gut. Alter, was ist denn das? Ah, schon. Wer ist das? Österreich. Thomas Frei von Rettungsring. Ah, Rettungsring. Ja, scheiße. Spät. Ist Musik zu laut, oder was? Oh. Mace? Ja, was ist? In unseren Kanal gehen wir vier Leute, die Maria wäre bereit, dass sie hinzustößt. Hä, erstens. Ich versteh gar nix. Ja, du musst noch jemanden hinzufügen, dass da beim Kanal mehrere Leute. Was? Maria Käfer. Ach so, ja, die braucht ja bloß in den Raum reingehen. Ja, ist voll anscheinend. Was? Ach so, ja, wart. Ja. Er macht schon, Maria. Ein Schnapsal trinke ich noch, dann gehe ich auch schlafen. Mehr Kuss. Kuhäuter oder was? Na. Jetzt halt. Ja. Maisi, hast du's jetzt gemacht? Maria, probier's mal nochmal. Das ist so cool. Das ist ja so lächerlich. Oh Gott. Servus. Hallo Maria. Na, jetzt ist so viel, es ist so viel, oh Gott, ich bin raus. Maria, wie hast du das geschafft? Du, wo du so gut bist in dem Internet. Warte mal, jetzt muss ich mal lesen. Das ist wirklich ein Weltwunder. Stream 1 in den Chat, das ist ein Weltwunder, dass Maria, die seit 10 Jahren, die seit 10 Jahren. Ja, du musst auf den Musikbot leise machen. Klick auf den Musikbot und mach den leiser. Rechtsklick. Meisi, du musst zeichnen. Dass du das geschafft hast, ist ja ein Weltwunder. Ja, ich glaube, ich höre nur die Musik voll laut. Nur die Musik. Moment, Moment, Moment. Wo muss ich das machen? Bei Discord? Oder wo? Bei Discord, Rechtsklick, Rechtsklick am Musikbot. Rechtsklick am Musikbot. Ich hab so viel mit Discord offen, jetzt weiß ich nicht mehr, wo ich da hin muss. Rechtsklick am Musikbot. Warte mal, warte mal. Der ist unter dir. Unter dir ist der Musikbot. Ja, warte, warte, warte. Na, warte, jetzt warte mal. Kann ich warten mal. Hey, das ist doch magisch. Discord und was? Wo? Ah. Wo? Rechts? Lächerlich. Rechtsklick am Musikbot. Ja, warte mal. Ich warte doch, hey. Wie heißt das? Musikbot, der ist unter dir. Zwei unter dir oder drei. Warte mal, was ist denn da? Ich warte doch, eh, ich geh nirgends hin. Keine Panik. Na, aber rechts ist doch nicht Musikbot. Rechtsklick. Hallo, das zeigt mir nicht an. Da ist doch der Fleischi drin, ich bin drin, der Michi ist drin und dann ist der Musikbot. Ich soll immer warten, ich warte doch sowieso. Das weiß ich jetzt rechts und das alles so. Ah, Bot. Links, da wo du drin bist in dem Raum. Und dann muss ich das anklicken und dann? Rechtsklick. Das geht nicht. Aber das ist schon so krass, dass Maria so weit vorkommt. Also, dass sie es schon so weit schafft, das ist echt heftig. Musikbot muss leise machen. Ja, aber das geht nicht. Wo denn? Unter dir! Das geht nicht. Doch, das geht bei uns auch. Anklicken. Na, Rechtsklick. Was rechts? Ja, du hast eine Maus, oder? Oder irgendwie sowas. Nein, ich hab keine Maus. Also ich hab schon Maus, aber halt so. Das geht nicht. Wenn ich mit der Tastatur das mache, geht das nicht. Nein, du kannst doch mit der Maus irgendwo hinklicken, oder? Oder ein Trackpad. Warte mal. Ah, warte mal. Ah, wir müssen immer warten. Aber wir warten doch eh. Wir sind doch, wir gehen doch nicht weg. Ich bleib gleich. Jetzt gib dir noch ein bisschen Mühe, das ist eh schon voll toll, was du geschafft hast. Ja, aber ich weiß nicht, ich kann das Bot, Musikbot. Schick dir eine her, ich schick mal ein Foto und dann schickst du es ihr. Na, warte, Musikbot. Aber da kann ich nirgends leiser machen. Muss ich das bei meinem Laptop leiser machen? Na, da musst du nur draufklicken oder rechte Maustaste und dann kannst du die. Ach so, rechte Maustaste. Ja. Das ist leider. Hat der Meisi die ganze Zeit gesagt. Ja, aber das hab ich tausendmal gesagt. Aber da zeigt mir nichts an, wenn ich rechte Maustaste. Du schaffst das schon, Maria. Rechtsklicke auf Benutzer für mehr Aktionen. Kapitän. Maria, mach das mal. Ich muss ja wieder. Ah. Warte mal, na, was? Warte, warte, du musst warten. Ich muss wieder mitspielen. Ja, du. Ich check das schon, warte noch. Maria muss zeichnen. Maria muss zeichnen. Nein, ich kann nicht. Maria. Maria, du musst zeichnen. Ich rate mal. Wichtig. Was muss ich denn zeichnen? Oh Gott. Immer so, warte mal. Können wir auch schnell ausmachen, Musikbot. Ist auch kein Thema. Machen wir mal, man kann ja auch mal keine Musik hören. Was? Das ist ja eh voll toll, dass die Maria das geschafft hat. Jetzt hör ich die Musik nimmer. Ja, die haben wir jetzt extra ausgemacht. Ah. Jetzt hört's aber keiner mehr. Aber Mais, du musst Maria noch ein bissel leiser machen. Okay. Es gibt ja noch die Karte. Aber schau her, du siehst doch deinen Namen, oder? Der blinkt da, wenn du redst. Ich muss so zeichnen. Ja, sag einmal entweder oder. Ja, eben, jetzt lasst mich gleich fertig malen. Wohl. Das hat doch eh schon jeder gecheckt. Nicht wissen, also. Ist ja wurscht. Aber es haben schon ein paar gecheckt, also. Maisi, du musst Maria leiser machen. Musst du leiser machen, bei mir passt's. Ach so, okay, Entschuldigung. So. Also, Maria, jetzt hör mal zu. Ich horch dir jetzt mal zu. Du siehst doch deinen Namen. Der blinkt, wenn du redst, links. Wo muss ich jetzt hin? Jetzt warte mal, du musst mit mir ganz von vorne, weil ich check's nämlich überhaupt nicht. Aber du bist doch in dem Raum drin. Fleischi und Maisi steht oben drüber. Na, jetzt steht Kulturzockerei Dunzenberg da. Ja, aber da steht ja Kulturzockerei, was ist denn das bitte? Ja. Jetzt redet der wieder dazwischen. Was, rechts oder was? Na, du musst jetzt erst einmal, da siehst du doch links die ganzen Räume, Musik, Videos, Bilder, ja, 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 ja. Ja, und da ist Fleischi und Maisi und da ist dein Name drin. What? Ja? Genau, und da ist unten Musikbot. Ja, jetzt ist er nimmer drin. Jetzt ist er nimmer drin. Warte mal. Aber siehst du deinen Namen und uns? Siehst du uns? Und Biomais, und Maria Käfer? Biomais, Meatloaf, Michael Ara, was? Ja, genau, jetzt wart, jetzt tu ich wieder Musikbot eine. Muss ich wieder Musik auswählen dann, oder was? Ja, aber tu ja GEMA-freie Musik gleich. Ich muss mich konzentrieren. Ja, Maria, du bist eh, das ist toll, was du da machst. Ey, ich hab der Maria gleich 10 Jahre lang alles top erklären müssen. Die hat nicht einmal ein Word-Dokument abspeichern können. Und jetzt kann die selbstständig in Discord eine. Ja, das ist ein Wahnsinn. Eingeladen, der Maisi hat mir das schon gesagt jetzt. Ja. So, und jetzt siehst du, jetzt, pst, jetzt siehst du den Musikbot wieder. Siehst du den? Ja, jetzt sieh ich's. Und was muss ich jetzt? Klickst du den mit rechts so. Rechts. Ja, und dann kannst du ihn lauter und leiser machen. Benutzerlautstärke. Aber da gibt's nicht Lautstärke bei mir. Musst mit rechts so klicken. Also aber auf der linken Seite rechts, oder? Ja, auf der linken Seite, unter deinem Namen. Ja, da, wo dein und da tue ich da rechts anklicken. Ein Musikbot und dann steht da Profilerwähnung, Benutzerlautstärke. Nein, das steht bei mir aber nicht. Aber da steht jetzt Musikbot. Jetzt. Ja, da klickst drauf. Ah. Ah. Warte mal. Ah. Benachrichtigung. Na, na, jetzt wart. Na, Lautstärke. Ah, ja, jetzt. Benutzerlautstärke. Da warst du. Ja, es hat ein bisschen gedauert, aber der Pfeil, Hast das? Na. Ehemann. Du hast doch schon gesagt. Maria, jetzt wär grad unser Lösungswort kommen. Ja, toll. Übrigens, ich und Maria, wir heiraten mal bald. Schon wieder. Das glaub ich schon. Aber nicht. Ich kann es nicht. Du kannst doch mit rechts da draufklicken. Ja, das tu ich ja. Ja, und dann steht doch da Benutzerlautstärke. Nein, das steht da nicht. Dann klickst du aber auch nicht mit rechts, dann klickst du normal. Glaubst du, ich weiß nicht, wo rechts und links ist, oder was? Ja, bei mir geht's aber auch. Aber da ist. Wenn du auf unseren Namen klickst, klick einmal auf meinen Namen mit rechts, da kannst du auch die Lautstärken verändern. Dann, was hast du noch? Ein Tablet oder was? Nein, Laptop, aber keine Maus. Ich hab da so was schon. Ja, ist ja wurscht. Nein, jetzt bin ich ganz woanders. Na Gott, Hilfe. Ah, ist die Musik jetzt leiser vielleicht schon? Na, also Musikbot. Ja? Rechts anklicken. Und jetzt ja. An. Kein Rollen, was? Notiz, hier klicken, Nachricht, rechtsklicke auf Benutzer für mehr Aktionen. Jetzt bin ich wieder fit. Ich hab da schon Stoppuhr geschrieben. Notiz hinzufügen und drunter steht Benutzerlautstärke. Das steht bei mir aber nicht, Mann. Ja, Entschuldigung. Das gibt's nicht. Bald horst Meisti und Maria im Livestream. Ich erklär dir. Leiste und Meisti drucken, ist das Benutzer oder Benutzer? Was? Was? Nein, du musst auf Musikbot drucken. Da steht bei mir unter Notiz hinzufügen steht Benutzerlautstärke. Warte mal, Notiz. Du kannst ihn ja muten, nein, du kannst ihn stumm schalten. Ja, Notiz hinzufügen. Nachrichten, da ist da so ein Kastel und dann steht rechts, klicke auf einen Benutzer für mehr Aktionen. Wo muss ich jetzt hinklicken? Tu einfach stumm schalten. Das geht auch nicht. Doch, das geht. Ich druck jetzt mal auf die. Rechts. Ja. Dann. Steht da drin? Hey, herzlichen Glückwunsch, Kat und was? Ja, aber stumm nachher. Und der Bo. Ja, dann kannst du an Ding auch stumm machen, an Bot. Jetzt hast du dich stumm gemacht. Dann mach ich den Bot stumm. Jetzt wart, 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 wart. Ich wart net, ich geh jetzt. Check das schon noch. Ja, das ist wirklich toll. Lass mich nicht aus. Ich plärr gleich. Maria, du bist live auf YouTube. Wenn du da plärrst. Vielleicht, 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 warte. Da hat sie sich wieder selber gemutet. Eigentlich wär's auch geil, wenn wir jetzt Maria ihren Screen einblenden. Meisti, hast du das Foto gesehen, was ich dir vom Knossi geschickt hab? Ja, wo ist denn das her? Alter, der war bei den Ludolfs, das hat er auf Instagram postet, aber bei den Ludolfs, wo es noch gegeben hat. Ehrenmann. Okay. Hab ich net gesehen. Ludolfs, hast du noch nie gesehen, oder was? Nein, ich hab das Bildl net gesehen. Ja, aber die Hofeinfahrt kennt. Ich hab das Bildl von ihm net gesehen. Wo ist denn das? Bei Instagram. Kat und was, ihr kennt auch Ludolfs, oder? Ja, freilich kennen wir Ludolfs. Ja, natürlich. Der Knossi war bei den Ludolfs, wo es noch das richtige Ludolfs gegeben hat. Ich kenn doch der Knossi nicht. Ah, ich schick's dir. Den Knossi kennt jeder. Ja, Knossi ist der König vom Internet. Genau. Weiß aber wirklich jeder. Spielen wir noch eins. Ja, Kat muss starten. Hallo Peter. Bist du der, der was immer ja, so bitte. Aus? Aber die Maria ist nicht mehr drin. Du bist ein bisschen verschwitzt, Peter. Die Maria ist in Scribble nicht mehr drin. Halt, das ist der Link. Da ist der Link, steigt's wieder ein. Ja? Maria ist gemutet, die hört man nicht. Warte mal, ich muss mich da kurz muten, ne? Jetzt ist sie wieder da. Ah, nein, jetzt ist sie wieder weg. Ich bin da, ganz klar. Ja, aber irgendwie ist, kann man nicht, was kann. Bo ist auch nicht mehr drin. Ja, zu lang werd ich auch nicht mehr machen, das muss ich euch auch sagen. Ich hab bis 7. Dezember noch frei. Ich hab jetzt dann 2 Monate frei. Der Bo ist wieder da. Ja, Kat, start. Jetzt ist er wieder weg, der Bo. Ja, technische Probleme. In Freising haben sie kein gescheites Internet. Jetzt ist er wieder da. Da zieht der Flughafen alles weg. Maria, haut sie? Na, ich kann schon laut und leiser machen, aber dann hör ich euch auch nimmer. Na, das ist falsch. Jetzt warte mal, warte mal, warte mal. Hörst du mich? Mhm. Jo. Jetzt hör ich euch auch, ich glaub, ich hab's gecheckt. Du musst auf die einzelnen Namen klicken. Die kannst dann lauter und leiser machen, wenn da einer zu laut ist, oder? Nein, nein, jetzt geht's. Ich hab's. Also ich hör Ja, also, war doch eh nicht schwer. Warum ist es jetzt gegangen? Ich weiß nicht. Ich hab jetzt irgendwas, weißt schon. Irgendwas. Irgendwas hab ich jetzt da gemacht und jetzt geht's. Okay. Auf jeden Fall. Ich frag mich nicht. Discord-Tutorial ist vorbei, Alex. Aber Kat muss starten, ich kann nix machen. Was spielen wir jetzt nochmal? Ja, musst du einsteigen, der Link ist im Chat. Ermittler, oh. Maria ist wieder da. Ein Discord-Tutorial. Ja, jetzt geht's wieder. Jetzt geht's. Fleisch ist schon wieder mute. Ja, ja, ich. Du musst aber einsteigen. Ah, du bist schon drin. Okay. Brotkorb. Aha. Ah, das ist a, das weiß ich, was das, wer zeichnet denn da so geil? Ermittler. Aha. Hoppala. Ist das ein Ding? Das ist so ein Streber, das ist Wahnsinn, was das für ein Streber ist. Wahnsinn. Immer in der ersten Reihe gesessen in der Schule, oder? Was, du auch? Was soll denn das sein? Das ist ein Witz. Was soll denn das sein? Was soll denn das sein? Keine Ahnung, null Ahnung. Ja, keine Ahnung. Ah, Zündhölzer. Ah. Streichholz, okay, es ist eigentlich gut gezeichnet. Ist eigentlich gut gezeichnet. Eigentlich schon, ja. Aber die Waage hat mir jetzt, ich hab gemeint, das ist eine Waage. Ach du Scheiße. Wenn sich der Fuddersack auch noch in Discord runterladen, dann kann er auch einsteigen. Das Tutorial hat er mitgekriegt. Ja, was soll denn das jetzt für Kampf? Das ist ein Fuddersack, oder? Das ist doch ganz klar ein Fuddersack. Was? Fleisch hat's gekickt. Bierbauch. Maria, habt ihr auch Ausgangssperre oder was? Oder das heißt auch, wir haben auch keine. Noch nicht, aber nächste Woche wieder. Also wir haben ja sowieso die ganze Zeit Ausgangssperre, aber hält sich halt keiner dran. Hält sich keiner dran, oder was? Na, bei uns geht's zu wie sonst auch. Echt, oder? Ist das gut gezeichnet? Ist das gut gezeichnet? Was war denn das? Ist ja das. Schreiben darf man nicht. Zu viel. Übergewicht. Ah. Bitte, da rotzt keiner mehr. Jawohl, übergewichtig. Boah, Stocki schreiben können, was? Ja, ich bin wieder Zweiter. Ja, super, wie soll ich denn das zeichnen? Na, mach mal klar. Okay. Gerne. Ah. Ja, Michi hat wieder geschaut. Ich hab nicht geschaut, ich hab nicht geschaut, ich hab nicht geschaut. Kat hat auch geschaut. Alle haben's wieder geschaut. Ich hab nicht geschaut. Gibt's nicht. Das kann man nicht erraten. Ich hab YouTube nicht offen. Oder ist das so gut gezeichnet? Wie schreibt man das? Mit K. Aha, danke. Cheaten dann auch noch. Konfettig. Ja. Oh, ja, wirklich gut gezeichnet, muss man auch mal sagen. Ja. Aber ich trau halt auch keinen da. Jetzt hat's mich wieder rausgehaut, ja, Kruzifix. Das ist schon allerhand, ha? Ja, schon. Ich bin schon wieder da. Jetzt muss ich wieder Werbung anschauen. Warum geht mein Adblocker nimmer? Du fotografierst und bist kreativ. Muss ich installieren, das hab ich schon gesehen. Ja. Jetzt bin ich halt wieder Letzter, ne? Ist auch klar. Ja. Jetzt war ich Erster. Boah, ein Rennen oder was? Was wird das? Hä? Was für ein das? Was für ein das? Teufel. Horn. Okay, der schreibt sowieso nicht mehr. Tote. Fleisch ist schon ins Bett, ha? Ja, der telefoniert mit dem Peter. Ah, mit dem Peter haben wir. Ja, vermutlich. So. Ah, Moment, ich muss kurz nachdenken. Noch gar nichts. Ich muss kurz nachdenken. Okay, denk mal nach. Wie das geht. Wieso, was auch da? Ah, geil. Ich kann Emojis rein da. Ah. So, fertig. Keine Ahnung, Mann, scheiße. Jawohl. Super Ermittler. Das is net Frankreich. Was is denn das? Net Frankreich, was is denn das? Ah, wie heißt denn das, glaub ich, noch? Apfel. Das is doch super zeichnet. Das is so, man kann's nicht, man kann nicht Aserbaidschan. Ah. Frankreich is in der anderen Richtung. Holland. Ah, weiß ich nicht. Da muss ich volle. Niederlande hast du geschrieben. Das hat mich viel gerissen. Oh, das war gut gezeichnet, echt. Muss ich sagen. Ah. Fuck. Ja. Schreibt man das wieder? Ja. Jawohl. Ich check's net. Ja. Kat kann super zeichnen. Puh, sheesh. Gottes sagt. Ja, halt dei Schnauz, weil ich jetzt zeichne. Und wenn jetzt einer schaut. Ich schau net, Alter. Ah, das is a, warte, warte. Es ist wie vorher, ha? Ja. X, na? So. Ja, ja. Ah. Aber hast du eingezeichnet? Was? Super gezeichnet, super, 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 super. Super, Daumen nach oben brauch ich da. Da brauch ich viel Daumen. Was? Ich weiß nicht. Haben wir schon tausendmal gehabt, glaub ich. Ah ja, Mann. Nagelschere, was soll denn, wieso Schere, Nagel? Ui, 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 jetzt kommt die. Ja gut, das hätt man umdreht zeichnen können. Ja, okay, ja. Also super gezeichnet. Mag ich nix hören. Jawohl! Jawohl, ich hab's. Das is gut gezeichnet. Super. Was is denn da gut gezeichnet? Es is einfach gut gezeichnet. Es is einfach gut gezeichnet. Schau auf die, meist schau auf die Augen. Ja, und? Ja, das is schon alles. Ach so. Mehr brauchst du nicht tun. Cool. Und du weißt, glaub ich, die Flagge. Ich bin ja auch gar nicht mehr im Ort. Die chinesische Flagge. Ach so, das ist aber schon rassistisch, also. Ich bin mir so ganz sicher. Die chinesische Flagge ist, ich weiß jetzt grad auch nicht. Ja, das ist rot mit dem Sichel drin, oder? Nein, das ist türkisch. Oder Mond oder irgendwas. Ermittler. Ich schau schnell. Das mit Stern und noch eins, zwei, drei, vier kleine Sterne. Ja, so irgendwie. Oh, das ist. Was die Maria da geleistet hat. Voll lieb, danke. Ja, Michi, was ist denn jetzt? In der Zeit, das ist doch ein Witz. Ah, bitte. Ja, wie letztes Mal, weil es mich rausgehauen hat, ne? Sonst war ich Erster. Das kann ja jeder sagen. Das ist jetzt safe. Wo bin ich jetzt wieder? Jetzt hat mich. Ja, cool. Sehr schön gezeichnet. Super gezeichnet. Ein Pilz, ja, ein Pilz. Immer nur an Saufen denken. Zeichne was Gscheits. So, alle Shelf selber, was heißt das? Das ist. Ein erstes Gemälde. Aha. Jawohl, ich hab's. Ich hab's. Super. Was soll ich da noch zeichnen? Was soll denn das sein? Was? Achso, der Was zeichnet das. Na, was zeichnet das? Der Was. Ich weiß es nicht. Ich weiß auch nicht. Ah, das war schon. Spender. Ah, Spender, Mann. Spender, okay, Spender. Ma, ich sieh noch nix. Wie soll ich das zeichnen? Leck. Ja? Was ist? Keine Ahnung, telefoniert, glaube ich. Telefoniert. Und vermutlich wird da eine rachen sein, ah. Was, vermutlich? Eine rauchen wird da auch sein. Ja, es ist schwer. Es ist, es ist schwer, gell? Es ist ein Planet, ja. Es ist ein Planet, oder? Mhm. Erde. Planet. Es ist ein blauer Planet. Ein blauer Planet, ja. Blauer Planet. So ein hellblauer. Hellblau, glaub ich. Hellblauer Planet. Passt, genau, so ist es. Ist aber nicht blau. Doch, der ist, der. Ey, war ein Blau. Der ist doch so hellblau. Was? Ich glaub, der ist doch. Weiß ich noch nicht. Ich kenn Planeten gut eigentlich. Der ist doch so hellblau. Uranus. Was? Oder der ist schon wieder komplett. Der ist doch hellblau. Was gibt's da noch? Der ist doch hellblau. Venus. Aber Maria ist dabei, oder was? Krass. Ja, na, Andreas, ja, herzlichen Glückwunsch. Natürlich. Ja. Ich hab's geschafft, gell? Ohne die. Ich hab grad mit Stubai telefonieren müssen, die haben zwei Lawinen abgegeben. Und ja, ja, Schneeketten ab Fulpmes. 1,5 Meter Neischnee. Ja, nein, weißt schon, bei uns in Tirol schneit's halt wie Sau. Ja, ja. Und Innsbruck natürlich nicht, da regnet's. Und sie sind halt noch ausgefahren nach Bayern, ne? Ja. Alfons treffen. Jetzt hat der Peter mal Alfons und Maggie kennen dürfen. Ah. Was? Ah, okay, ja. Na ja. Ah, ich hab's auch noch. Bin stark. Ja, ich muss wieder aufholen. Oh, und gleich zeichnen. Such dir mal ein Wort aus, gell? Super, was der Kerl uns geleistet hat. Maria, wär net so frech, gell? Doch, jetzt kann ich ja. Da bin ich mal gespannt, ob das jemand errät. Was ist denn das jetzt hier? Ja, was ist denn das? Was zeichnest du da? Das haben wir doch heute schon mal gehabt, oder? Das haben wir doch vorher schon gehabt. Was war denn das gleich nochmal? Ich weiß nicht mehr. Scheiße. Ja, jeder, der in Hauswirtschaftslehre aufpasst hat, weiß, was ich grad zeichne. Was? Und das kann man auch kochen. In einem Topf drin. Ich weiß echt nicht. Scheiße. Ich weiß auch nicht, was das ist. Das kann man zusammen kochen mit so kleinen Sachen. Das essen die Chinesen gern. So. Und da tun wir dazwischen. Dann heißt es Risi Bisi. Boah. Risi Bisi. Grad und grad. Und ich hab mir jetzt grad alles hergerichtet, dass ich mir jetzt gleich kein Nutella-Toast mach, sondern ein Milka-Aufstrich-Nutella-Toast. Milka-Haselnussaufstrich, wer hat sowas? Ah. Klar. Jawohl. Hä? Jawohl. Was ist denn jetzt los? Gut, ja. Ach du meine Güte. Das ist doch eine Kirsche. Ach, eine Tomate ist das. Ja, das ist aber wirklich einfach gewesen. Ich mach mir jetzt aber gleich mal einen Milka. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ah ja, das geht. Maria, du musst zeichnen. Ja, ich glaub, das geht. Das kann ich. Vielleicht. Oh, Meißi, bist du schon wieder müde? Ja, ich bin jetzt müde, ich werd jetzt dann abbrichen. Warum? Ja, weil ich müde bin und weil du willst da schon ins Bett gehen, aber ihr könnt ja weiterspielen, auch ohne Stream. Ach, der Wast hat wieder vor mir. Das gibt's doch nicht. Aber was geht denn ab? Ja, es ist jetzt, ja, das verstehe ich nicht. Wir hatten das schon alles gekauft mit Aufstrich. Mit Das kann's doch nicht sein. Haselnussaufstrich. Du hast grad Chips gefressen. Ja, ja, haben wir ein bisschen Hunger, bevor Schocki, was haben wir besprochen? Du musst auf Kur. Ich muss auf Kur, hat die Lea gesagt. Heit hat der Armin gesagt, wir gehen mal zusammen auf Kur. Das gibt's ja nicht, das ist der Wast. Nicht der Armin auf der Kur. Was ist denn jetzt los? Hast du mit der Lea geredet? Das muss ich verhindern. Oh. Okay, doch nicht. Ah, warte mal. Ja. Siri schon wieder. Siri, was willst du? Darauf habe ich keine Antwort. Gibt es etwas anderes, bei dem ich helfen kann? Geh schlafen. Geh schlafen. Ich schlafe nie. Ich schlafe nie, sagt's. Okay. Schreibt man Spaghetti? Hä? Ah, ich weiß. Ah, na. Es ist ein Witz. Aha, fast. Ich weiß nicht, wie man schreibt. Spaghetti, Eis. Ah, leck mich da am Arsch. Jawohl, ich hab's. Jetzt hab ich's. Jetzt hab ich's. Ach, das ist doch zum Vergessen. Hat's jetzt gestimmt? Jetzt hat's gestimmt. Na, hab ich vergessen. Ficken. Ach, ein Witz ist das. Vorbei mit dem ersten Platz. Also der Fisch. Okay, so gut. Boah, wie sagt man zu Deutsch, gell? Jawohl. Super Zeichen, super Zeichen. Wahnsinnszeichen. Yay. Sehr schön. Oh. Oachkratz. Oachkatzelschwarf. Ja, genau. Fleischi, was ist los? Was mit dem? Stocki, was ist los? Ist wurscht. Jetzt bin ich noch immer Dritter. Was willst du? Ich bin immer noch Siebter. Aber es ist nicht schlecht, oder? Ja, weil ich Achter bin. Ja. Warst auch ganz stark diesmal. Ja, aber ich hab auch grad mit Stubaital telefoniert. Easy. Ah. Leicht. Es ist klar. Wer ist denn jetzt wieder ausgestiegen? Jo. Jetzt hat's den Bo wieder rausgehauen, oder? Was ist denn jetzt los? Na, Bo ist noch da. Irgendjemand hat's rausgehauen. Ermittler ist draußen, ne? Ermittler ist draußen. Ermittler, da steht's ja. Super Zeichen. Ja, vielleicht hat sie mal gereicht. Null! Warum? Der war doch gut. Wenn das lacht. Also dieses Nutella-Haselnussaufstrich, was ich das erste Mal in meinem Leben, was man jetzt im Edeka in Mengkofen kaufen kann, ist so lecker. Hashtag Produktwerbung. Okay. So fies. Cool. Und ein Glas Milch dazu. Fleischi, was ist los? Ihr dürft naschen. Ach so. Naschen. Nicht Naschi Naschi, sondern naschen. Ja, Naschi Naschi hast du auch gemacht. Ist jetzt endlich klar. Und Naschi, Naschi, das ist doch ein Witz. Naschen ist so gut. Wahnsinn, was der Bastard gelernt hat. Ich bin gar nicht mal Letzter. Alter. Liere. Hä? Bin ich dumm? Hä? Nein, ich weiß, ich weiß auch nicht, wie man das schreibt. Nein. Ja. Ja. Pound. Was? Was dann? Ja. Pound. Ach so. Ah, mei, bin ich blöd. Jetzt hab ich's geschrieben. Schau, ich hab's hingeschrieben. Sekunden. Millisekunden waren das. Herzlichen Glückwunsch, ja, jetzt bin ich nur Sechster geworden. Ja, schau her, ist doch super. Glückwunsch, ist doch wirklich super, was du da geleistet hast. Voll der krasse Karlauer. Ja, natürlich. Also auf die ruhigen Klopapierscheiße. Also ich werd jetzt den Stream beenden, Leute. Auf Ehre. Na. Doch. Dann können wir weiterspielen. Was heißt da na? Ohne Stream oder was? Englisch. Was da? Du bist ja eh nur am Fressen, am Telefonieren und am Saufen. Ja, hab ich jetzt halt auch grad machen müssen. Ich kann mich nicht ständig um alles kümmern. Weiß aber auch jeder. Na, lass mal die Runde noch, Meisi. So, ich werd jetzt den Stream beenden. Ich wünsch euch alles Geile. Und Meisi. Oh, Minuten. Und wer noch weiterspielen will, kann auch noch weiterspielen. Das ist klar, oder? Also, es wird jetzt wieder öfters einen Stream geben. Das weiß aber wirklich jeder. Ja, total.